Hallöchen, meine Freunde, hier ist euer Paui und ich heiße ganz herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge von Demon Day. Heute mit dem Spiel Last Whisper. Ja, mein Kätzchen, ich weiß, miau. Habt ihr wahrscheinlich jetzt auch gerade gehört. Auf jeden Fall, das ist ein Zombie-Survival-Spiel und da mein Charakter hier, ihr seht bei der Anpassung, kann nur zwischen Mann und Frau auswählen, wirklich zum Anbeißen aussieht, werde ich wahrscheinlich keine Chance haben gegen die Zombies. Darum habe ich mir kurzerhand einen zusätzlichen Fleischsack eingeladen, der ein bisschen als Schutzschild dienen sollte und nötigenfalls, falls ich am Abend frieren sollte, als Matratze. Und ich habe ihn auf den schönen Namen Fatzki getauft. Matratze? Hallo zusammen. Ja, Matratze. Und ich warne dich, Fatzki, wenn du die Matratze wie im anderen Spiel nochmal zerstörst, ich warne dich, ich zieh deine Haut ab. Ich habe hier sogar ein Parmesanmesser hier. Ich glaube, ich sehe es wirklich jetzt. Ja, Ich habe das wirklich war hier ein ein Sofa. Parmesanmesser. Zuschauer hier können es gerade bestätigen. Ich habe wirklich ein Parmesanmesser gleich hier neben dem Computer. Den habe ich immer nebenbei meinem Computer. Er tut immer ein bisschen Parmesan über seine Tastatur schnipfeln. Natürlich für die kleinen Hunger, da weißt du doch. Lieber ein schönes Stück Parmesan als zum Beispiel irgendwie Chips oder so irgendetwas. Bläh. Also eben, wir haben es ganz kurz angezockt, also nur kurz. Wir haben jetzt nur den Anfangsraum gesehen, nichts Spezielles. Wir haben uns gegenseitig auch ein bisschen umgebracht. Nicht wahr, Fatzki? Bisschen. Also ich habe mich nur gerächt. Ja, ich habe einmal dich umgebracht, du hast einmal mich umgebracht. Mit meinem Das ist Maschinengewehr. quitt. Und übrigens, ihr seht ja auch, ich mache jetzt mit Facecam. Hm? Allererstes Spiel mit Facecam. Yeah. Ah, Geil, oder? Ja. Fühlt sich irgendwie geil an, jetzt hier vor allem gesehen zu werden. Ich benutze ja dafür entweder, wie hast du es nochmal gesagt? Broadcast. Broadcast. Okay, gut. Warte mal kurz, ich muss kurz mal ins Menü gehen. Freund einladen. Fatzki. Ah. Jo, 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 Also ich habe dich jetzt jo. angeklickt, aber was muss ich jetzt? Ja, hast mich jetzt eingeladen. Ah, Ah, ja. Okay, ja, kommt Also zu dir. hat sie jedes Mal eine Einladung geschickt? Oh, Ja. Fatzki, Hey! Da bist du. Hey, warte mal kurz, bleib mal stehen. Du hast ein ganz geiles Tattoo übrigens. Das könnte direkt aus der Metroid-Spiel stammen. Okay, warte mal, kann ich das auch näher holen? Indem ich... Ah, ja. Na, auf jeden Fall, Ah, ja, voll. du siehst scheiße aus. Ich könnte fast wirklich jetzt Nimmst du mal irgendwie Metroid. Drogen oder irgendwas? Hey, was sind meine Haare? Ich habe Haare ausgewählt. Ich habe Ja, keine Haare. du hast die gleiche Frisur wie ich. Warte mal kurz. Habe ich schon Kleidung im Inventar? Ja, 1, 3, 4. Was haben wir noch? Eine Pickaxe. Pickaxe und eine normale Axt. Spitzhacke, ein robustes Werkzeug zum Ernten von Ressourcen. Bandagen. Aber wie kann man das denn eigentlich auswählen? Kommt jetzt drauf an, meistens nehme ich die gerne auf der ersten zwei Positionen, ob das jetzt Zombie Survival Spiel ist. Wohl eher nur mal so. Bandage. Das heißt also, jetzt kann, wenn ich jetzt also die drei auswähle, habe ich jetzt die Axt. Cool. Oh, herstellen. Was? Kannst du sogar was herstellen hier? Machen wir Tabular, dann schon Inventar herstellen. Herstellen. Sehe ich gerade. Dafür brauchen wir Holz. Klar. Aber ich finde es ein Witz, dass hier gar nicht auf eine Deutsche besetzt worden ist. Ja, noch nicht so komplett. Aber ist ja erstmals Demo. Ja, also man sieht unten, die Beschreibung ist auf Deutsch, aber Master. Ein paar Sachen, okay, weiß jetzt nicht gar Oh. Hammer, doch, ja, ist das Warte kurz. gleich geschrieben. Das werden wir wahrscheinlich am ehesten brauchen, das Crafting Workbench Level. Ja, das ist meistens sowas. Aber wir brauchen sicher mal auch noch der Reparaturkasten hier. Rope. Ja. Seil? Wieso willst du dich aufhängen? Oh, ein Helm. Helm? Ja, fast zu unterst. Bei der Kleidung. Oh, sogar in Epic. Also in legendäre Dings eigentlich. Was das Wir können sogar Schlafsack herstellen. Questlog. Hier ist gar nicht auf Deutsch geschrieben. Außer Einzelspieler. Erfordert welches Level, aber sonst nicht. Fähigkeitsbaum. Überlebende Fähigkeit, Beweglichkeit, Fähigkeit und Oha. Kraftfähigkeit. Nein. Und das ist die Map. Also ich finde jetzt die Map überhaupt gar nicht übersichtlich. Map. Okay. Kann man da nicht, also ich weiß, ich kann jetzt reinzoomen und alles, aber Ja, ich glaube, das zeigt sich noch. Wegmarke, platziere sie eine Markierung. Zweimal mittlere Maustaste. Sagt Oder zweimal links. Ja. Da kannst du was markieren, aber ich finde das jetzt gar nicht mehr so praktisch, weil die Karte ist ziemlich unnütz. Ja, Da kann ich mal in das Gebiet reinzoomen. Ja, vielleicht muss man auch irgendwie eine detaillierte Karte erst finden oder so. Spieler gegen Spieler auf seinem Tor. Es gibt der Bunkerausgang, der Markierung vom Spielers, Stadt, feindliche Camps. In diesem Gebiet haben wir 5 feindliche Camps. Okay, ah, das siehst du auf der Karte. Und jetzt sehe ich auch hier, es gibt 5 verschiedene Regionen. Ja. Mit höheren Levelgebieten so, ja, genau. Das kommt erst später. Aha. Spieler gegen Spieler. Aber Fähigkeitsbau, ich würde mich interessieren, was können wir dann konkret mehr bekommen? Ja, voll. Da. Wird sie gar nicht angezeigt, okay. Athletisch, ja, man kann draufklicken, sprinten so, aber. Suche. Verringert. Was ist das? Ich habe eine Handtasche? Was? Ich habe gerade eine Handtasche gefunden. Eine Handtasche. Ein stilvolles Accessoire zum Tragen des Nötigsten, das die Überlebensreise einen Hauch von Mode verleiht. Kann verkauft werden. Ah, das bringt uns ein bisschen Geld. Okay, und in der Kartonkiste habe ich bei der Testaufnahme als erstes einfach mal 3 Handgranaten drin gehabt. So, okay, easy. Aha. Aber jetzt leider nicht. Ah, du nimmst das teilen wir uns oder klauen wir uns weg. Also muss man schauen, was wir aufnehmen. Da ist gar nichts. Sackgasse. Okay. Schnell weiter. Geh looten, bevor er. Oh, was hängst du da rum? Oh, das ist doch wahrscheinlich ein Sandsack. Darf ich mal ausprobieren? Hey, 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 nicht bei mir. Hey, Au. yo. Das ist doch ein Sandsack. Oh, ich habe einen Rucksack. Was meinst du? Kann ich eigentlich die Kiste jetzt deppern? Also, bei der Probeaufnahme ist nicht gegangen. Oh, ich kann schon in den oberen Stockwerk schauen, je nach Kamera. Okay, das geht definitiv nicht. Die Müll durchsuchen können wir auch nicht. Aber jetzt die Kartonkiste kann ich jetzt auch nicht durchsuchen. Ja, was ist denn das eigentlich für ein Spiel? Ich kann nicht mal den Müll durchsuchen. Hm. Hey, Schatz, bist du nach oben gegangen? Ja, ich bin schon wieder weiter. Also, du wolltest auf mich. Du wolltest jetzt gerade Alt F4 drücken, oder? Weil du den Müll nicht kannst durchsuchen. Was ist eigentlich hier da draußen? Kann ich hier rausgucken? Oh. Klappt sogar mit der Kamera ein bisschen. Ja, voll. Unter mir ist Wasser. Mhm. Und da drüben sehe ich ein A, sehe ich irgendwie jemand in weißen Kittel. Was genau zeigt er mir hier mit 1 Meter an? 1 Meter? Ah. Eben das hier unten. Ja. Das ist echt. Haben wir was übersehen? Baseballschläger. Aha. Ja, den hast du doch aufgenommen, oder? Ja, den habe ich aufgenommen. Also hier unter dem Tisch ist nichts. Was ist eigentlich den Rucksack her? Sieht das auch noch stylisch aus? Ich weiß ehrlich gesagt. Aha, vielleicht habe ich es vorher gerade aufgenommen. Moment, er zeigt auch auf den Tisch an. Guck mal. Wo gehst du jetzt? Ja, da, was bei mir noch anzeigt, holen sie den Baseballschläger. Aber der hast du. Naja, so wichtig. Folgen Sie dem Marker. Also ich meine, der Marker der zeigt mir hier an, auf den Tisch, oder muss ich auf den Tisch draufspringen? Das habe ich glaube, schon aufgenommen. Ach, Ah, hey. das hier. Da war was auf dem Oh, Tisch. warte mal, was habe ich da Schönes schon? Eieiei, was sehe ich denn da? Was willst du? Was willst du? Was willst du? Was willst du? Kannst du eigentlich, Fatzke, kannst du nichts anderes als Frauen bangen oder was? Hey, beweg doch mal deinen Arsch zur Seite. Kommst du jetzt nicht durch, oder was? Ja, ich komme nicht durch. Du bist nicht transparent. Ich komme nicht durch. Okay, das kann man aber auch gut im PvP nutzen. Übrigens. Ja, komm mal, versuch's mal. Komm mal bei mir vorbei. Hey! Ich komm schon vorbei. Nein. Ja, du kannst nur die Frauen bangen oder was, hä? Okay, ich hoffe, wir jetzt das Game ist nicht gebroken, weil wir als Demo gebroken, weil ich jetzt anderes mitgenommen habe. Weil es jetzt der Fortschritt nicht Ja, weil es jetzt nur der Quest-Fortschritt nicht weitergeht. Weil ich, Du, keine Ahnung. Ah, da innen habe ich. Draußen steht ein Typ. Der heißt Fatzki. Sieht unglaublich Warte. hässlich aus. Kann ich der etwas droppen? Und hier ist auch nichts. Da Ich kann es unten. untersuchen, aber nicht, ist nichts drin. Kannst du den Rucksack da nehmen? Da am Baum, ja. Warte mal kurz, halt mal still. Also nicht meine, Nein, der, das wo ich geht da am nicht. Boden gelegt habe. Small Backpack. Warte mal kurz. Green. Ja, das kann ich jetzt nehmen. Ja. Schau, anziehen. Das sind einfach nur die Spielinformationen hier. Ich schaue jetzt, glaube ich, Waffeneingabe, Taschenlampe ein und aus. Oh, was trinken? Ich habe jedenfalls keine Taschenlampe. Taschenlampen, nee. Bam, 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 bam. Nein? Oh, sogar mit den Atomzeichen. Ich bin also radioaktiv, Mann. Auf jeden Fall, hier freut sich jemand mit dem Hund. Hier ist Joe. Mit ihm können wir handeln. Oh. Hammer, Pickaxe, normale Axt, ein Colt, eine Glock, ein Hoffnungsende. Du, das heißt, das Ding heißt so. Ja, und es ist sogar legendary. Also es gibt verschiedene Klassifizierungen von Waffen, also Gegenständen. Wie Ja, aber wie episch. kann ich jetzt ihm was verkaufen? Ich habe doch eine Handtasche. Ja, ich glaube, der nimmt die. Ah, ganz unten hast du Verkaufsliste. Oh, aber gut. Wenn du ganz runter scrollst. Muss man raus. Das klappt beim Joe noch nicht. Also Ah, einmal das hier also. Falcon Gun Mod, Damage 10 plus 10 könnte ich für Okay, jetzt habe ich 150. 200 Mikrochips. Was kann ich davon kaufen? Nicht. Eine Glock? Eine Colt? Also wenn ich die Glock kaufe, habe ich gar kein Geld mehr für eine Munition. Ja, das war ein bisschen blöd, oder? Ich kaufe mal eine Pistole. Und ein bisschen Munition. Naja, in der kurzen Testaufnahme habe ich zumindest schon mal schnell Waffen gefunden, wie jetzt die, die ich jetzt habe, die Pistole, also ich glaube, kaufen an sich ist nicht so nötig. Oh, schau mich jetzt an, warte mal. Kann ich das ausrüsten? Jetzt bin ich doch Ja, sechs. aber kann ich es gar nicht benutzen, die Waffe, weil das Level 3 ist und ich bin erst Level 1? Ach, okay. Ja, das ist auch gut. Hey, cooler Helm übrigens. Ach, kann ich mir nicht anschauen. Habe ich gerade da in den Regalen gefunden. Keine Ahnung, ob es bei dir. Das ist so ein typischer Helm, wo du einfach benutzen kannst, um danach irgendwo zu tauchen. Aber wie kann ich jetzt denn die Munition verwenden? Mit R kannst du nachladen jedenfalls, aber weiß jetzt nicht, ob das grad, Mit R? Ja. Es hat ja so gesamthaft fünf Schuss. Wow. Das wird dir helfen beim Überleben. Ja, wem sagst du das? Dann die liebe den Baseballschläger. Wie gesagt, ich weiß jetzt nicht, ob wir es gebroken haben, weil bis dahin haben wir es, oder habe ich kurz mal gerade getestet gehabt. Oh, man kann aufklettern. Auf jeden Fall, es ruckelt hier teilweise auch. Oh, da kriegen wir sogar einen ganzen Anzug. Ja. Wie gesagt, ob jetzt die Quest noch gar nicht weitergeht. Oh, wie findest du meinen Helm? Oh, warte, da jetzt Pistolenmunition. Kannst du haben. Ist das der gleiche wie ich? Bleibst du da? Muss jemand mit der Kamera spielen? Hey, Fatzki, wo bist du? Hier bin ich doch. Ja, ich muss mit der Kamera ja auch nicht zu. Also mit den näher anlaufen. Ah, da ist es. Ich habe nicht geachtet. 43 Pistolenschüsse hätte ich da. Was? Warte. Wirklich? Gib mir. Da. Ah, danke, Mann. Man erkennt es aber fast nicht. Schade. Je nachdem, was es betreibt. Ja, aber wieso lässt sie jetzt nicht nach? Also eigentlich habe ich es jetzt bei ihr geklaut. Oder wie? Du hast geklaut? Also mir geborgt. Du bist ein fucking Genie, du Idiot! Nicht persönlich nehmen. Handeln? Hat er jetzt so ein Wasser? Nein, warte mal. Hä? Oh, Soda. Was ist eigentlich mit dem hier? Mit dem Wachmann, der heißt Guard. Tut mir leid, ich kann nicht sprechen, ich bin beschäftigt. Schlau ihn mal vielleicht. Womit bist du beschäftigt, Mann? Mit rumstehen? Ah, ich stehe schon. Es sind zwei Frauen hier drin. Okay, ich kann es verstehen. Okay. Oh, hat aufgeschlagen. Jenny! Oh, sehr motiviert am Klettern. Oder Leiter hochsteigen. Sehr motiviert. Wow, ist der Typ motiviert. Wow. Bloß nicht zu schnell. Wer denn? Ouch. Wer denn? Wer ist auch motiviert? Ich. Komm mal raus. Bandage, okay, ich habe jetzt kein Geld mehr für Bandagen. Kletter mal da hoch. Bei mir. Du, ich habe hier einen hübsch aussehenden Kerl gefunden. Oh, was ist das denn? Ist der nicht aus Star Wars? Nein, nicht aus Star Wars. Der kommt aus Tekken. Aber wie heißt denn der eine Kämpfer nochmal? Ja, Tekken kriegen wir gar nicht aus. Da gab es ja auch so einen ähnlichen Fighter wie er. Der aussieht wie er. Auf jeden Fall sind die Preise hier ganz schön gesalzen. Der verkauft etwas teure Munition. Okay, das ist dann wirklich so für Endgame. Oh, öffne die Truhe. Öffne? Okay, da ist nichts. Ah, das Lagerkiste auf. Kann man als Lager nutzen. Ach, guck mal da schon. Kletter da hoch. Aber bloß nicht zu motivierend. Oh. Ah, muss ich wirklich selbst noch klettern? Ja. Ui, bist du schnell. Achtung, ist ein Zombie hinter dir! Hey, Achtung, Zombies jagen mich! Ah, ich versuche schnell zu klettern. Also du kannst übrigens schneller klettern. Schneller klettern, was? Du bist offen, ich bin in der Hälfte hängen geblieben. Warte mal kurz, wie komm ich jetzt wieder runter? Spring doch! Nein, sonst krieg ich's falsch an. Achtung, Fatzki, jetzt mach ich's auf schnell. Oh, Entschuldigung. Oh, Entschuldigung. Ah, bin schon unten. Hast du gesehen, wie schnell ich bin? Oh, ja, natürlich nicht. Rutschen. Guck mal, wie schnell ich bin beim Hochklettern. Ach, ein Zombie! Na, Fatzki, wie sieht das aus? Mhm. Man muss wirklich anfangen, sobald du schnell kletterst, am Anfang geht es gar nicht. Ja, wie gesagt, alles noch als Demo. Release. Aber runterrutschen. Hey, runterrutschen. Also ich muss sagen, das funktioniert. Okay, Dr. Carl. Carl? Carl. Das tötet Leute. Willkommen, Überlebender. Das ist, was von unserer Welt übrig geblieben ist. Ich bin Dr. Carl. Die Oberfläche ist rau, aber Neo Haven bietet Zuflucht. Was ist jetzt bitte schon gemeint mit "der Oberfläche ist rau"? Bösartig, arschlochmäßig. Achte auf deine Schritte nach draußen und denke daran, Gesundheit ist diese neue Realität gleichbedeutend mit Reichtum. Seit wann ist Gesundheit nicht gleichbedeutend wie Reichtum? Also ich kann jetzt also antworten: "Okay, ich hoffe, du hilfst mir, wenn ich zurückkomme." Muss ich wohl auch noch klicken, aber. Okay, ich kann Ihnen leider nicht schaden. Also, was mich stört, wegen Questmarker. Ich glaube, weil eigentlich muss ich schon die Sachen sammeln und dann heißt es ja, Gang zum Doktor. Weil so weit habe ich bis jetzt auch noch mitbekommen, aber jetzt aktualisiert ja, bei mir. Ich einfach jetzt bloß gerade, bin ich am Verdursten und Verhungern? Ja, gut möglich. Also okay, trinken, ich trinke mal was. Zwei, aber ich weiß nicht, essen habe ich noch eins Fleisch, aber das ist ungekocht. Ich weiß jetzt nicht, ob das so gesund ist. Also ich bin quasi am Verhungern. Gibt es hier irgendwo einen Snickers-Automat? Oh, nein, aber ich habe rote Bohnen. Oh, gib mir, gib mir. Warte, ich esse kurz mal eins. Nein, ich will jetzt nicht hochklettern. Ich habe hier noch einen Bauarbeiter gefunden. Ein paar Tanks. Gespawnt gerade. So, wollen wir mal schauen, wie wir da rauskommen, oder? Ja, folge mir, Fatzki. Siehst du mich? Hallo, hier bin ich. Nein. Hier. Ah, Fatzki. Hä? Hier. Nein, umgekehrt, umgekehrt. Dreh dich um. Zurück. Ah, Fatzki, muss ich dich wirklich nur suchen, oder was? Ja, es zeigt mich nicht an. Hier bin ich. Hä, da bin ich gerade, jetzt hast du umgedreht. Ja, ich war doch hier. Ach so. Es ist so dunkel. Entschuldigung. Entschuldigung, da muss er halt deinen Kopf aus dem Arsch ziehen, hier langsam mal. Mit dem Helm sehe ich auch nicht besser. Der läuft Ich habe auch einen Helm an und trotzdem sehe ich mehr als du. Oh, da klettert was. Was? Wo? Da ist irgendwas rumgeklettert. Haben wir wirklich keine Taschenlampe? Was? Ah. Hä? Ja, mit F. Guck mal, aber ich habe keine Taschenlampe. Also das ist die Außenwelt. Wieso ist eigentlich die Tür nicht verschlossen? Hier kann jede Zeit ein Zombie reinkommen. Moment. Flashback. Es Rauchgranate. Ist hier? Eine Rauchgranate. Eine Rauchgranate? Naja, ich weiß nicht, ob das so wirklich begeistert bin von dem. Oh, da hat es etwas Gutes drin in dem Schrank. Für dich. Das kannst du brauchen. Oh, hier? Bandagen? Mhm. Was ist das? Toilettenpapier? Schrott kann für Geld verkauft werden. Warte mal kurz. Boah. Vielleicht kann ich mir was zu essen kaufen, dann esse ich's alleine. Oh! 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 Okay, ich renne mal. Renne! Hey, aber rennen können wir ganz schön schnell. Mhm. Übrigens, drück mal V. Warte mal kurz, mach ich gleich. Das war jetzt nicht die geilste Ansicht. 5 hat's mir reingebracht. Pistolenmunition, bringen wir nur 2 Verkauf. Okay. Bandagen, Rauchgranate, ich verkaufe die mal. Ja. Control ist Crouch, Crouch, Crouch. Okay, jetzt habe ich noch mal ein bisschen Soda gekauft. Ah, okay. Noch was Bandagen. Wo kann man hier was essen kaufen? War doch die Frau da. Bewegt aber den Arsch weg. Dein Arsch steht mir immer im Weg. Warte, ja. Übrigens, halt, drück mal V. Mach ich gleich. Erstmal bei Joe nachschauen. Der hat ja nur Waffen. Molotov Cocktail. Oh, Granate. Aber nichts zu beißen. Ja, du bist Ich ganz. bin quasi am Verhungern. Okay, V hast du gesagt. Oh, Ego-Perspektive. Da jetzt zumindest so WD-40 und so. Die Schränke sind voll mit Bohnen. Nein, ich glaube, wir müssen mal raus. Ich habe mal jetzt kurz Bohnen gefunden. Muss ich gerade haben. Bist du wirklich am Ja, ich bin Verhungern? kurz am Verhungern. Warte mal, nimmst du die da? Einmal rote Bohnen. Ach, da muss man Ja, wirklich, das, glaube ich, damit werde ich jetzt mal raus. knapp überleben. Aber wo hast du die eigentlich gefunden? Ja, irgendwo auch da umeinander. Halt. Hier in den Schränken? Nein, nein. Ich glaube, hinter beim Anfangsgebiet in der Karte und Kiste oder sowas. Und da nicht gut erkennen kann, was man alles kann. Ah, Falski, du bist da vorne am Ausgang. Ja. Okay, Geronimo! Oh, was hab ich da? Spielereingabe. Bitte was? Machst du jetzt? Bist du jetzt draußen oder nicht? Nein, eben noch nicht. Noch, wenn du auf I klickst, hast du eine kurze Übersicht, was man Waffeneingabe, Fahrzeugeingabe, Spieleransicht. B zum Beispiel, wenn du kannst Munition umschalten auf Halbautomatik, Automatik oder. Also, ich habe jetzt nur eine Pistole, also dementsprechend. Ja, okay, ich glaube, deren wahrscheinlich kaum. So, wirklich mal raus hier. Oh, warte schon. Ah, es blendet mich. Geil. Nein, nicht. Gut. Aber jetzt, wohin müssen wir es eigentlich? Folgen Sie dem Marker. Ja, ich glaube, wir haben es Demo gebraucht, weil wir ja eigentlich Ja, weil wir zu zweit spielen, wahrscheinlich. immer noch. Das ist eine Busstation. Eine zugewachsene Busstation. Ja, voll. Okay. Also ich weiß jetzt nicht, ob es fürs Demo so relevant ist, dass wir jetzt die Quests machen. Ich kann die ja gut ohne. Ich habe jetzt nochmal die gleiche Hose bekommen. Ja, ich glaube eben gerade auch. Ja, da kann man sie wahrscheinlich verkaufen oder die Hose geht vielleicht kaputt. Ja, ich Oder glaub, wir ja. verlieren sie ja irgendwann mal. Ah, Munition. Was Warte, ist das? hast du jetzt gerade Munition? Munition für Gewehr? Warte mal kurz, ich drops wieder zurück. Ich brauche es ja nicht. Ich sehe es doch nicht einmal. Du hast Munition für Gewehr. Das ist ja für dich. Ja. Oder Nimm es! Nimm es, Ah. du Sau! Ich glaube, es ist einfacher, wenn man sich in eine Kiste zurück kann machen, anstatt droppen, weil droppen. Ich muss antworten. Einen Moment, schnell kurz. Ich muss mal Ah, kurz, hier geht's nicht. meine Optionen, weil es ist mega Die dunkel. Tür? Okay. Das Video wird ja auch noch mal ein bisschen abgeschwächt. Ist das Gamma? Ja, ich muss aber jetzt sagen, die Lichter. Oh Was je, machst du geht jetzt ab. da? Hä, Da ist doch kein Gegner. Verschwende doch keine Munition. Ich bin im Optionsmenü. Wieso habe ich so noch 37 HP? Hä? Hab ich dich jetzt angeschossen? Ich bin im Optionsmenü. Oh, ich sehe da einen Hirsch. Links. Guck mal. Das wird gar nicht hell. Es wird ja eher dunkler, hä? Oder wird es dunkel? Hirsch. Ich sehe einfach gar nichts, es ist so dunkel. Hey, wieso kann ich jetzt nicht schießen? Ah ja. Ein Tier! Ja, yeah, killed. Ja, aber wieso kann ich jetzt nicht schießen? Muss man da eine andere Taste drücken? Linke Maustaste ist bei mir normal. Oder ist jetzt wirklich will. Was ist das? Das sieht ja aus wie eine gigantische Libelle. Oh, okay. Wo bist du, Fatzki? Fatzki, ich hab dich verloren. Ja, bist du auf der Komm mal hier Brücke? hoch. Hoch. Ah ja. Oh, ich sehe Guck mal hier. Da vorne. Siehst du da? einfach. Also Was ich ist das? Ich Sehe fast What is gar nicht. this? Ich muss mal zuerst. Einen Moment. Ich mach mal doch leer. Ey, das sieht ja ziemlich. Aber trotzdem, wie kann ich das schießen überhaupt? Ah, Tag hell. Ah. Ich erkenne was. Ich drücke die linke Maustaste. Ah, Oder hast du gar nicht nach? Ich muss erst zielen. Ach, okay. Nein, ich muss nicht zumindest. Wo bist du? Bitte, ich suche immer den Hirsch, den ich vorher gekillt habe. Und jetzt willst du gegen das Ding da Oh, kämpfen? nein, eigentlich nicht. Hab's erwischt. Headshot. Ich bin mir nicht sicher, ob genau Hab's die. gekillt. Oh, warte mal, übrigens. Bäume und so. Hacke. Hä? Mir Wo gar ist denn nicht hier das, wo ist jetzt Hä? meine Beute? Ich hab's doch gekillt. Das lag doch eindeutig hier. Ja, ich glaube, die spawnt gerade. Also, wenn es nicht zum Loot oder ich weiß es gar nicht. Weil, Es ist ja alles umsonst Munition verschwenden. Hast du gerade Holz gefällt? Mhm. Nein, ich habe einen Baum gefällt, der hat Holz gegeben. Au, du hast mich gekillt. Heißt, ich kann nicht mal in der Nähe von dir sein, dass du mich gleich umbringst? Stand du doch mir nicht mal dort, wo wir aufhelfen? gerade irgendwie mit der Axt an. Aber jetzt bist du einfach nur so. Warte schnell. Jetzt bist du so im Schwarz-Weiß-Ding, oder? Bist du am Ja, kannst du mich kurz heilen? Eh drauf bleiben. Ah, danke. Ah, man kann. Also das ist auch noch nicht ausgereift. Ja, oder es ist Auf jeden so. Fall, also ich bleibe jetzt von dir fern. Hey, ich habe schon langsam wieder Hunger. Ja, das geht auch recht schnell. Ja, ich finde, dass es auch ziemlich schnell runtergeht. Okay, wo ist jetzt der Hirsch? Ein Füchsle. Okay, Kannst du mit Fuchs der Axt Kannst du den Fuchs auch abknallen? Abknallen schon, aber ich will jetzt nicht alles abknallen, weil ich nicht irgendwo Baseballschläger oder hast du noch irgendeine andere Waffe außer irgendwie Axt und Pickaxe? Weil Also ich habe ja immer noch mal eben das andere Ding. Baseballschläger muss ich noch haben. Ja. Das ist das nicht. Habe ich mal ausgerüstet. Aber wo ist die Sonne überhaupt? Unter dem Horizont, aber immer noch. Oh, Fisch. Ich bin jetzt hier bei der Brücke. Ich glaube, ich sehe schon den ersten Zombie. Oh. Hab ihn erledigt. Das ist einfach ein Händler, ein normaler Typ gewesen. Also es liegt doch. Da hast du jetzt Rifle, Hast du das Armor. eingesammelt? Nein, ich habe jetzt noch nicht genommen. Also droppt nur so Säckchen, okay. Ah, Oh, ich habe das- jetzt Präzisionsgewehrmunition und irgendwas anderes eingesammelt. Oh, das ist doch ein Zombie, siehst du? Mhm. Hey! Ui, ui, ui. Knall mich doch nicht immer ab, Mensch! Ich bin doch mega weit hinter dir. Oh, Nicht einmal in der Schusslinie. Nein, ich habe keine Muni. Kann ich nicht mit der Axt schlagen? Nein, ich kann nicht mit der Axt schlagen. Hilfe! Hilfe! Okay, die Hitbox ist ziemlich scheiße. Wie schlägt denn mein Charakter überhaupt? Ich brauche unbedingt Nahkampf etwas. Also ich habe Nahkampf und das bringt dir gar nichts. Ja, also Axt geht nicht und Spitzhacke. Du musst wirklich. Was ist das? Komm, Oh, lass uns Achtung. abhauen. Warte schnell. Es wird hier Achtung. langsam zu dunkel. Und die Hitbox mit der Nahkampfwaffe ist wirklich scheiße. Wow, das ist der Molotov-Cocktail gewesen. Das bisschen Feuer. Wow. Wow. Achtung. Pistole! Das bringt ja gar nichts. Das bringt ja. Renn! Das Hab bringt ich ja gar erledigt. nichts. Ja, das ist aber noch. Oh, Achtung, Zombie, Moskito oder was auch immer das Ding sein Wow. soll. Ich bin hinter dir durchgelaufen und du hast mich getroffen. Okay. Das ist Ja. eine Dreirine. Ich kann einfach grad gar nicht helfen. Ich habe weder Munition noch irgendetwas Nahkampfmäßiges. Zuerst mal das Zeug durchsuchen. Und hier war doch der andere Zombie. Ah, da bist du. Ah, er greift mich an, Watzki. Ich kann mich fast nicht wehren. Oh, scheiße, das war knapp. Ich bleib mal auf der Straße vorerst. Ich lauf da richtig. Was habe Hey, ich? Aber haben Sie eine Taschenlampe oder irgendetwas? Also ich drücke die ganze Nein. Zeit F, ich sehe gar nichts. Ja, ich habe Gamma aufgemacht auf 4 und dann ist halt fast taghell noch. Was? Auf was? Gamma aufmachen auf 4 bei mir. Sonst hätte ich auch gar nichts gesehen. Ich weiß jetzt nicht, ob es. Weil das Video wird ja auch noch mal ein bisschen abdunkelt. Also bei mir nicht. Ich mache da gar nichts. Und sonst siehst du im Video gar nichts, wenn jetzt. Woran sterbe ich jetzt? Am Hunger. Ich bin jetzt am Hunger gestorben. Ja, und jetzt kann ich dich nicht wieder beleben, jetzt bist du wirklich tot. Hey, da muss ich sagen, das ist wirklich scheiße. Survival! Oh, Ich der hat weiß, aber richtig viel das dabei ist jetzt wirklich gehabt. übertrieben. Hey, das ist hier alles so saudunkel hier. Oh, Bohnen. Aus Bohnen, nein. Also ich sehe hier gar nichts. Wie gesagt, gar Aber kurz nicht. die Fahrt, ich versuche mal hier rauszukommen, aber ich sehe gar nichts. Ich kann nicht mal den Ausgang finden, weil mir alles so dunkel ist. Wie gesagt, ich kann dir nur mal empfehlen, Gamma, in der Einstellung Gamma hochzuschrauben. Und ich habe es jetzt auf 4, ich weiß nicht, und das ist auch immer noch, also ich habe jetzt Warte vorher was kurz. erkannt, aber jetzt wird es wirklich halt schon wieder Nacht. Also es wird jetzt Nacht, aber es sieht immer noch, Ja, Fenstermodus, Vertical, Maximal Gamma, Auflösungsskala. Genau, Gamma. Das mal Hä? auf etwa 4. Ich stelle es auf 5. Ja, das könnte, ja, dann siehst du wenigstens. Okay, für die Nacht ist gut, aber für den Tag? Ist immer noch okay. Also 4 ist immer noch gut, so bei mir grad okay. Ich werde jetzt noch mal kurz auf 4 stellen. Okay, 4 sieht besser aus. Was, Watzki, komme! Ich weiß jetzt nicht, wie es genau ist, ob jetzt wirklich schon Nacht ist und 4 jetzt wirklich zu hell ist eigentlich. Aber wie gesagt, das Video selber wird auch noch abdunkelt, sobald man es auf YouTube stellt. Und dann wird auf YouTube einfach nur schwarz gesehen. Deshalb haben wir es lieber mal ein bisschen heller. Was? Schurke? Was? Ja, bei der heißt jetzt Level 4 Schurke. Ah, das ist wahrscheinlich jetzt mal bin ich upgraded. Also hier habe ich Holz und alles. Ah, übrigens kannst du deine Bohnen Ah, wieder die Munition da, die kannst du übrigens du haben. Was ist das hier? Da hast du noch wieder Bohnen, gell? Tomatensamen. Okay, Getränke. Also Rifle, Dings, die andere brauche ich ja nicht. Da Was hast habe ich du denn hier eigentlich eingesammelt? noch, warte schnell, Mikrochips. Aha. Warte schnell, da hast du noch das. Okay, danke. Ich habe eins schnell. Ich find es ein bisschen Frechheit. Also, ich bin jetzt kurz dann gestorben, weil ich verhungert bin. Ja. Ja, das ist bei so Spiel halt anfangs meistens so, weil. Was? Blut-Sample. Okay, ich habe schon hochgeladen. Okay, ey, sorry Leute, wenn es jetzt halt vorhin jetzt dunkel war, jetzt habe ich es ein bisschen haben wir es heller gemacht. Was ist denn eigentlich das, was sie da in so ein Reagenzgläser oder etwas? Blutproben. Also ich hab's Damit nicht. können wir irgendwas herstellen. Ich hab's jetzt mal liegen lassen, aber vielleicht gar nicht so schlecht. Also schon wieder so eine komische Killlibelle da drüben rechts. Oh! Einfach mal schnell mal so eine epische Waffe gefunden. Why not? Was? Wirklich? Ich habe einen Dekorahmen gefunden. Ich habe einen Dekorahmen gefunden. Werte deinen Unterschlupf mit diesem Stil von unverzichtbaren Dekorationenrahmen von High Value auf. Was ist das? Oh, warte, oh, warte mal. Das ist Schau mal. wieder ein Maschinengewehr. Ich dachte, das ist ein Regenschirm in der Hand. Kannst du dir haben jetzt? Was ich da in der Kiste gemacht habe. Was denn? Ah. Gut, dann müssen wir einfach noch die Munition geben. Die musst du suchen. Die muss ich selbst das Wäffel haben. Ja, aber Moment, okay. Das ist Komisch. Das da. Aha, der untere Energiebalken bedeutet die Abnutzung der Pistole. Okay, jetzt verstehe ich's. Ach, auf welche? Untere Ah, so. Ja, die Energiebalken. Ja. Bitte. Aber jedenfalls, Nahkampfwaffen sind wirklich scheiße. Die nützen dir gar nichts. Oh, apropos, Moment schnell. Herstellen. Ich habe ja jetzt Holz gefarmt. Oh, ich habe einen Bogen oder so. Ach, stimmt, wir können auch noch Gegenstände herstellen. Kann ich jetzt schon eine Werkbank irgendwo? Was braucht das? Ah nein, Metall und Rope. Rope kann ich machen, glaube ich. Nein, Fiber. Eine Fackel können wir auch herstellen. Aha. Ja, weil ich glaube, irgendwie nachts kann es schon kalt werden. Weil du hast ja auch Temperaturanzeige. Schlafsack und alles. Ah, schau, das heisst, unsere erste Basis haben wir da. Was ist schöne Ah, neue Hütte. Wir können auch eine Hütte bauen. Das ist einfach gar nichts. Das ist einfach gar nichts. Hä? Ah, Lockpicks können wir auch herstellen. Brauchen wir einfach mit Metall. Okay. Handwerksgegenstand. Ich finde es einfach genial, wie er schreit: Handwerksgegenstand. Schraubschlüssel habe ich gefunden. Also ein Engländer. Ja, auf jeden Fall, wir brauchen irgendwas, eine Nahrung. Und überhaupt, was müssen wir jetzt eigentlich machen? Folgen Sie den Marker. Ja, ich glaub, das haben wir verbuggt. Aber ich weiß nicht, wie schlimm das jetzt halt ist. Das, hey, das ist ja der Sinn von Demon Day, dass man halt solche Spiele mal ausprobiert, wo jetzt einfach nicht so bekannt sind. Irgendwo dahinter, das ist so ein Gebäude. Aber kurz, gehen wir erstmal auf die Karte. Ups. Schon wieder die falsche Taste erwischt. Was sehen wir? Wir nähern uns eine gegnerische Basis. Ah, das könnte das sein. Was soll schon passieren, oder? Also ich sehe da zumindest ein Zombie oder so irgendetwas. Ja. Okay, vielleicht doch noch nicht, gar nicht. Ich weiß nicht, wie viel. Doch ein paar Munition habe ich. Einen Moment, ich wollte schnell. Greif ihn mal an! Ah, er greift mich an! Hilfe! Lad doch noch. Fatzki, wieso tust du gar nichts? Will nicht nachladen. Wieso ladet er jetzt nicht nach? Hallo? Ah, okay, ich habe jetzt wieder Munition. Ist das eigentlich ein Präzisionsgewehr? Na, Präzision, nein. Einfach. Okay, weil ich habe Munition für eine Rifle. Ja, das war schon für, glaub. Aber ich kann jetzt irgendwie nicht nachladen. Okay, da ist nochmal ein Zombie hier draußen. Da drüben sind noch mehr Zombies. Okay, da ist schon clear. Ich frage mich, ob wir irgendwo eine Stadt finden. Rucksack mit 5 Lagerplätzen mehr. Warte mal, was habe ich an? Hey, Fatzki, kämpfe gegen einen Zombie, kann ein bisschen Hilfe gebrauchen. Ja, ich kann wirklich nichts machen. Okay, ich habe ihn gekillt. Gut. Und einen geilen Arsch hat er auch nicht. Ah, jetzt habe ich eine Nahkampfwaffe, glaube ich. Du hast eigentlich eine Nahkampfwaffe. Ja, jetzt kann ich aber wenigstens was machen. Aber übrigens, man kann auch hochklettern, einfach so. Wow. Was ist bei dir? Ja, ich bin mehr so größer. Weil jetzt der Sound kam direkt aus bei mir im Mikrofon, also bei mir im Headset. Okay. Wie kann man eigentlich blocken? Ja, ah, so. Down. Ja, also blocken muss man, weil man kann weder irgendwie gut ausweichen noch sonst was. Und ich glaub, Nahkampf ist auch im Third Person fast besser, in Ego-Perspektive besser als in Third Person. Einfach eh drauf bleibt, dann kannst du mal helfen. Mhm. Du bist eben noch Level 1? Nein, 2. Also bei mir zeigt er an Level 1. Fatzki Level 1, Boah. Krug. Ah, ja. Ah, ich kann nicht Über rein, verloren, bitte. Oh. Hey, gib mir auch mal was. Hä? Okay, du kannst, glaub ich, eh haben, weil. Was hast du für ein Level? Ich weiß nicht, ob das levelabhängig ist. Level 4. Ja, Oh, das hab doch, ich jetzt da ist eine Level 5 Hose drin. Was ich jetzt wieder reingemacht. Ah, erhöht den Stauraum um 15. Aber wieso kann ich den nicht, ausrüsten? Muss ich den anderen wegnehmen? Dann ist nochmal Schuhe. Kleidung guckt, glaub ich, nicht kaputt. Oh, Pistole. Hey, wieso kann ich jetzt eigentlich den anderen Rucksack nicht wegnehmen? Der hat nur Stauraum von 5 und der andere hat 15. Sorry, was? Rausziehen vielleicht? Nein. Ups, Also was drüber habe ich denn ziehen. jetzt gemacht? Ah, du kannst über die Munition hier übrigens nehmen. Falls dir das was nützt. Ja, ich glaube schon. Ich bin mir nicht ganz sicher, weil. Neue Ah, doch, jetzt Schuhe? kann ich nachher laden. Ja, Schuhe habe ich jetzt los hier, aber ich Ja, glaube, die es habe geht ich jetzt mal nicht. mitgenommen, die kann man sonst verkaufen. Ja, okay. Das sind die gleichen Schuhe. Oh, ich sterbe auch Wieso bald kriegen wir wieder. eigentlich die ganze Zeit die gleichen Sachen hier über? Ey, was säufst du jetzt wieder? Ah, das ist doch schon gekocht, das Fleisch, okay. Okay, dann iss mal, weil. Ah, warte mal, Bandage, Bandage, Bandage. Mit Bandage. Wow, das hat ja mega viel. Absolut gar nichts. Ja. Was ist. Was? Iron for Cloth. Was ist das? Aber was ist jetzt eigentlich konkret hier eine gegnerische Basis? Heißt einfach hier, dass es Zombies gibt oder was? Sind wir schon da? Ja. Also zumindest laut der Karte. Jetzt habe ich hier ein Bügeleisen. Unverzichtbar zur Herstellung von Gegenständen auf Aufwertung. Ah, Eisen mitnehmen. Oha, das ist noch liegen. Was? Oder, weißt du noch gar nicht durch. Ey, Fahrzeug, du hast mir geklaut. Nein, habe ich nicht. Nein, ich kann es gar nicht Doch. an. Okay, kannst du auch wieder haben, weil das Level 4 ist. Also ich mach's wieder rein. Ich habe sogar Pfeil und Bogen, also einen Bogen bekommen. Nein, ich Aber kann's ohne auch Pfeile. nicht. Hä? Was Was? jetzt? Weißt du es? Ich habe sie reingezogen, aber es ist weg. Oder wie, oder was? Come on. I, was bist du? Hallo, Gnädigste. Also ich habe nicht in deinen Spiegel geguckt. Oh mein Gott, schau mal ihr Arsch mal an. Pistolenmunition. Okay, mittlerweile könnte ich sie auch selber brauchen, aber was du? Hast du eine Pistole? Ja. Was mache ich jetzt die Dose? Okay, ich habe jetzt Schuhe zu verkaufen, den Pfeil, also Bogen, den brauche ich auch nicht. Den Rucksack, der für 50 Plätze bringt, aber ich kann den nicht benutzen. Ja, ich weiß nicht, ob ich ihn raus drüber ziehen kannst du ihn auch nicht. Nein, ich kann ihn nicht Ah, ersetzen. Rechtsklick im Inventar, also bei deinen Auswahlslots rechtsklick, dann tust du ihn wieder. Ja, ah, da ist er jetzt. Und da ist dann noch Aha. Munition am Boden, bevor Ich muss sie. das also mit Rechtsklick wegbewegen, damit ich das was Neues einsetzen kann. Ja, genau. Hast du die Weste auch genommen? Nein, die Ah, Weste die habe ich Weste, gar nicht. die Weste liegt ja jetzt irgendwo rum. Ja, stimmt. Und übrigens Munition da am Boden, genau. Ja, eben, die ist gar nicht mehr da. Also das Spiel ist noch ziemlich verbuggt hier. Warte mal, vielleicht finde ich sie ja hoffentlich gleich noch. Ah, warte mal, was ist das? Doch, das Ding. Ah, gut. Oh, wie gefällt mir ein sexy Oberkörper? Wow. Das sieht cool aus. Aha. 10% Schaden, Temperatur erhöht. Der Blick, den du drauf hast. Ich sag's das. Einfach der Nachteil ist, die aktuelle Weste schützt mich mehr vor Temperatur als die andere Weste, die schützt mich mehr vor Schaden. Okay, da haben wir alles durchgesucht, hä? Warte mal, was ist das? Heißt also, die andere Weste, also wenn ich damit schwimmen würde im kalten Wasser, könnte ich damit wesentlich länger überleben. Okay. Oh, da hast du Müll zum Durchsuchen. Aha, ja. du kannst ja Wo nicht gehen wir jetzt am besten? Ach, ich verwechsel immer die Escape-Taste. Ja, mal zurück zur Straße und der Folge, würde ich sagen, oder? Mhm. Also, so kann man ja die Straßenfolge bei anderen Survival Zombie Games mit, also, ist nicht so geil, immer der Straße zu folgen, weil Oder halt wollen wir andere dorthin gehen? Da gibt es ja einen Shop. Hast du etwas markiert? Siehst du das Zeichen da drüben, das ich gesetzt habe? Glaub, Dreh ja. dich mal um, bitte. Siehst du das Zeichen da geradeaus? Nicht auf der Overmap, aber auf der Map sehe ich, glaube, was. Aber nicht ganz anders. Halt, Hirsch, Hirsch, Hirsch! Hirschhausen! Warte. Ah, da. Hab ihn erledigt! Gib uns das Fleisch! Also, es geht immer so Säckchen, hä? In dem Fall, wenn man. Ja. Jetzt hab ich rohes Fleisch bekommen. Jetzt kann ich damit, das kann ich ja braten. Was ja, genau. Moment, was muss ich dafür herstellen? Campfire. Da ein. Push up Stein. Moment, wo ist es also, so, das Feuer? Das Campfire, ich brauche einen Stein. Aber da, wo finde ich in freier Natur einen Stein? Gute Frage. Aber da, nehmen wir an. Müssen wir das abbauen? Nimm's an. Aber der geht irgendwie. Au! Du hast mich wieder ja, geschlagen, Mensch! Nein, das ist Sulfat. Ja, das eine schon, aber das andere ist Stein. Das ist kein Stein, das kann ich leider nicht benutzen. Doch, das andere. Für zwei Sachen. Wo? Also etwas, die Hitbox ist ziemlich scheiße hier, also im Spiel. Haha. Ich hab übrigens auch eine Pickaxe und eine Axt. Kannst du auch selber abbauen. Ups. Ah, ich verwechsel immer die Tasten hier. Eben. 5-mal rohes Fleisch. Also ich kann, warte mal. Roh. Wenig Nährstoffe. Warte, ich mache schnell von einer Campfire. Ja. Ich stelle es auch gerade her. Hm. Also ich benutze es mal. Campfire? Ja. Okay, mach du. Aber zwei Stellen. Nein. Oh. Ah. Öffnen Sie Campfire. Human Meat. Mm. Rohes menschliches Fleisch. Bohnen. Gekochtes Mutantenfleisch. Mm. Gekochtes Tierfleisch. Das ist gerade Ich habe nur ein Fleisch bekommen. Das ist gerade etwas für deine Speisekarte. Hä? Ja, habe ich jetzt mal vorhin dann 5 angezeigt. Also, das ist nur die, auf welcher Position es steht. Mhm. Finde ich teilweise verwirrend. Unten dran ist eben gleich eben auch die Anzahl Stück. Ja. Auf jeden Fall. Jetzt müsste ich noch kurz mal überlegen. Was brauchen wir noch? Wir brauchen sicher mal etwas, um das Zeug herzustellen. Also zu reparieren. Dafür brauchen wir noch ein bisschen Holz. Wooden Plank, Metall und Seile. Wo finden wir alles die Gegenstände hier? Da ist noch eine Pistole, Munition. Gib bitte nachher gerade. Intakte Jacke 10. Wie viel habe ich? Auch so das Gleiche. Nein, brauche ich die nicht. Das ist ein bisschen nervig, dass man muss alles einzeln muss auswählen. Ja, vor allem wenn sie noch zusammen sind, dann hast du mega Mühe, die anzuwählen. Also ja, in Third Person geht es vielleicht eher. Das ist schon wieder so eine Jacke? Ja, habe ich lollig. Okay, die kann man wahrscheinlich verkaufen für Getränke. Oh! Was hast du gefunden? Wir sind zu Hause. Warte, komm mal zum Campfire. Heißt das also, du hast ein Nacktbild von deiner Mutter gefunden? Nicht nur. Fast besser. Sondern nackt. Video von mir. Ein Nacktvideo von dir? Wer will sich das schon anschauen? Was ist denn das? Eigentlich ein Fernseher, aber. Ist das ein Fernseher oder was? Hast du gerade einen Fernseher gebaut? Oder? Gefunden. Fatzki, schläg das Feuer doch mal rein. Vielleicht haben wir da ein Bild. Warte, ich muss so. Ach gut, ne. Schade. Ach du meine Güte, die Sendung ist beknackt, ich muss wieder schießen. Ich komm, Ja, auf jeden Fall, wir können auch eine Hütte bauen. Ja. Ja, entweder muss man jetzt wirklich auch, wie bei den meisten Survival-Spielen, wirklich die Holz und also die Bäume und Steine abfarmen und so schnell wie möglich schauen, dass man irgendwie Lagerkiste und eben das Hütte kann bauen. Aber ich glaube, da muss. Weißt du, was ich kurz Krieg frage? Wo kriegen wir Metall her? Ja, muss ich glaube auch finden. Ah, da haben wir auch nochmal Epic Rival Gun. Oder man kann einfach den. Moment, man kann nicht einfach den. Also ich sehe genug Metall vor mir. Nur, Ja, theoretisch schon, aber ich kann gar nichts anfangen damit. Also das Auto, das kann man auch nicht abbauen oder so, oder? Bei Weil eben, wenn gewissen wir jetzt, Games. Ah, schon wieder die falsche Taste. Ich gehe immer auf I, das ist I ist Info, nicht Inventar. Das ist immer Tab. Wenn wir das herstellen, weißt du, die Werkbank, dann brauchen wir noch ein bisschen Holz, auch eine Holzplanke, Rope. Zwei Metalle und zwei Seile. Also mit einer Werkbank wären wir ganz schön gut gedient. Also Also man mit kann einer so Reparatur. Gewisse Büsche kann man auch einsammeln. Aber Moment, ja, ich muss ja schließlich noch die Holzaxt. Was ist das hier? Spitzhacke haben wir natürlich auch noch. Okay, ich lege erstmal die Fleisch mal weg. Ich habe jedenfalls wieder mal meine Axt habe ich wieder abgedroppt. Ach, und komm nicht in die Nähe von mir beim ba Stein am Abbauen. Wer weiß doch nicht, wo bist du denn überhaupt? Ja, grad. Ich sehe dich überhaupt nicht. Ah, da bist du. Achtung, ich kann weg. Achtung, ich hacke Holz. Ja, ich hau. Ja. Aber wieso macht sie jetzt nicht? Wieso macht Ja, mein die Charakter nicht? Animation, es macht schon, aber es hat kein Feedback. Also wenn es mit der Axt ist. Also ich weiß jetzt nicht, ob ich getroffen habe. Ich habe doch den, nicht den Bell, ich habe doch die Axt ausgewählt. Okay, dann. Bravo. Also das hat wirklich eine halbe Ewigkeit gedauert, bis ich wusste, was ich auch tun muss. Okay, Büsche gehen nicht. Nicht ein paar einzelne so gräuliche. Entschuldigung. Auf jeden Fall müssen wir etwas noch mehr Wild suchen, Ja, um zu überleben. Ich kann einfach mal zuerst mal der Straße entlang. Ja, kurz, ich komme gleich nach. Ich habe noch ein bisschen Holz gesammelt, falls wir nochmals ein Lagerfeuer haben müssen. Das kann ich gar nicht durchsuchen. Hä? Wieso kann ich das gar nicht durchsuchen? Ich habe schon wieder die gleiche Hose. Ich krieg immer die gleiche Hose hier. Ich glaube, ich habe gerade meine 10. Oha! Meins? Ja, steckst die nur ein. Oha! Jetzt habe ich eine gute Was habe ich Nachricht. hier nochmal? Ein Rucksack. Der hat Platz um für 5. Okay, der nützt mir gar nichts. Was hast du Theoretisch, das alles könnte ich verkaufen für viel Geld. Ja, vielleicht sollte man ja vielleicht ein bisschen das machen am Anfang. Das Zeug sammeln, zurückrennen, verkaufen. Und dann müssen wir es eben langsam trinken und essen und alles. Ja, ich bin auch jetzt wieder bald am Verhungern. Ein bisschen Fleisch habe ich zwar noch, aber. Ich habe auch noch mein gebratenes Fleisch. Keine Ahnung, ob das irgendwie verdirbt. Ich hoffe es jetzt mal nicht. Ah, hoffentlich nicht, ich mag's nicht. Ich sehe keine Anzeichen. Also ich habe den Grill gefunden, Fatzki. Der Mit dem Grill. Totenschädel. Und nochmal sein Rucksack. Platz für 15. Hast du Platz für 15? Nein. Warte mal kurz, ich leg's wieder zurück. Ja. Ah. Moment. Ja, komm schon. Okay. Ich leg's wieder zurück, bitteschön. Ja. Komm schon, rüber. Oh, nice. Was ist das? Da liegt Rohes Mutantenfleisch habe ich gefunden. Ja, und da liegt das Bei rum. Das kann ich nicht Ja, mit. hier ist übrigens auch noch ein Schädel auf dem Tisch. Ja, und eine Hand. Aber wieso kann man jetzt eigentlich den Grill nicht verwenden? Oh. Siehst du eigentlich meine Nahkampfwaffe? Nein, was ist es denn? Bist du jetzt Ritter Fatzki oder was? Ah. Soll ich dich Ah. Ah. Was ist eigentlich mit Level 4 gemeint? Die Angriffswaffe oder was? Oder mein Gesamtlevel? Gesamtlevel und dann hätte ja die Waffen oder die Sachen noch auch noch. Finde Essen und Wasser. Ja, einfach gesagt. Ich meine, theoretisch könnten wir doch irgendwo, muss es doch irgendwo einen Fluss geben. Ja, da rechts setzt schon ein, aber ich weiß nicht, ob das ist meistens so. Okay, ich habe fast gegeben, was in den Wald, in den Punkt, wo ich markiert habe. Ja, ich weiß nicht, ob ich das gesehen habe. Bin nicht ganz sicher. Ich glaub nicht. Wo bist du jetzt? Immer noch an der gleichen Stelle? Ja, von der Straße rechts weg, aber zum Richtung Fluss. Aber sonst eigentlich nicht viel weiter. Das ist ein Echt? bisschen. Ah, ich sehe dich. Komm zu dir. Also du bist nach links gegangen, von mir aus gesehen. Ja, ein bisschen. Dann ja, eigentlich richtig. Okay, jetzt. Ich denke wohl, ich könnte es noch kurz. Ja, ich trinke mal schnell was. Wo ist jetzt meine Soda? Ah, auf der 2. Ah, 4 eigentlich. Stove. Aber eigentlich, ich finde es eine Frechheit, dass es eigentlich nicht komplett den Durst löst. Ja. Also jetzt folge mir, Fatzki. Da lang. Komm, Fatzki. Komm schon. Sag mir einfach, wenn da ein Gegner ist. Und ja, ich finde, wie findest du eigentlich die Oberwelt überhaupt? Ach so, ja, geil, habe ich noch nicht. Sieht gar nicht so schlecht aus, ein bisschen noch Fahrt, Ja, einfach ein bisschen aber basic, finde ich. Ja, aber sonst. Sonneneinstrahlungen doch. Oh, Auch wenn da ist ein Aussichtsposten, siehst du da? Ah ja, komm mal. Warte mal kurz, ich gehe mal auf die Pistole, falls da bei uns jemand angreift. Ja. Okay, niemand drauf. Hey. Ja, ich nehme jetzt nicht an, dass es andere, keine Ahnung, so Militär. Okay, nein, komm nicht hier hoch, Fatzki. Ah, schade. Da ist nichts drin. Dann machen wir jetzt den Weg weiter. Also ich weiß gar nicht, ob jetzt das Spiel nachher so ein bisschen DayZ-mäßig ist und auch andere Spieler in die Lobby rein können, also ja allgemein das Spiel und dann irgendwie zusammengewürfelt werden. Ja, ich find's, Oder ich will's begrüßen, aber dann müsste es ein bisschen mehr Wildtiere und so geben. Ich meine, ich sehe hier absolut gar nichts. Was man irgendwie jagen kann oder so irgendetwas. Fleisch und so gibt's auch ziemlich selten. Ja. Zumindest jetzt das Demo ist nochmal Oh. lokal Koop. Also, da weiß ich jetzt nicht irgendwie. Oha. Ich glaube, wir sind hier richtig. Das ist ein Händler, nein. Ah, Wild, da vorne! Töten, Fatzki! Nein. Haha, die Waffe ist irgendwie komisch. Hab ihn erledigt. Nice. Ich bin halt der geborene Jäger, Kumpel. Nur bin ich mir nicht sicher, Also, ob man leg dich nicht mit mir an, ne? für wild schießen Leg dich ja nicht mit mir an, du. Der kann auch gar nicht machen. Auf jeden Fall Siehst du das habe ich Hüttle? 2 Fleisch zu. Okay. Ah, schon wieder eine Hose. Ich habe langsam das Inventar voll mit Hosen. Ja, Nur falls für den Notfall, dass ich nicht meine Hose nicht mehr finde, habe ich noch eine Hose in Reserve. Wenn man Aber reingekackt der andere hast, Typ ne? hier, der andere Typ, mit dem können wir jetzt. Greggy. Ah, cool. Oh, der verkauft uns. Ah nein, der verkauft das nicht. Oh, der verkauft uns gekochte Blaufisch. Und Wasser. Ich glaub, den Molotov-Cocktail verkaufe ich jetzt mal zuerst. Ich glaub, der. Mir jetzt nicht so viel gebracht. Ja, ich verkaufe jetzt noch, abgesehen mal von der Militärweste, verkaufe ich jetzt mal die anderen Hä? Hosen und alles. Tomatensamen verkaufe ich jetzt mal nicht. Der Holzbogen verkaufe ich. Den Bügeleisen behalte ich mal. Ja. Sniper Ammo braucht man eigentlich momentan auch nicht unbedingt. Als Wieso hast du nicht einen Sniper eingesammelt? Sniper nicht, nein. Was machen wir jetzt eigentlich mit der Dekoration? Soll ich die auch verkaufen? Ich glaube schon, ja. Das ist jetzt nur für eine Basis, wenn wir eine eigene Basis haben. Gut, dann mal Fleisch gleich kaufen und ein bisschen Wasser. Auf jeden Fall habe ich ordentlich wieder Geld. Wie viel habe ich denn jetzt? Ja, ich hau jetzt mal alles für Essen. 465. Jetzt kaufe ich davon ein bisschen Fleisch. Noch ein bisschen Wasser. Weil wir verbrauchen ja so viel. Aber gut, dass die Typen hier sind. Mitten im Nirgendwo, aber Soda, einen besseren Ort habt ihr nicht ausgewählt. Ihr beiden. Soda füllt aber nicht mehr, also tut nicht mehr Durst löschen als Wasser, oder? Ist einfach teurer. Ja, doch, vielleicht schon. Steht aber noch nie. Ein bisschen schlecht finde ich einfach nur, man kann nur die Gegenstände verwenden, die man auch ausgewählt hat. Oh, und das jetzt auch da, die Microchips sind auch da jetzt im Inventar. Okay, dann kann man wenigstens so handeln. Oh, Wasser füllt ganz schön viel Durst. Mehr als so, dann nehme ich mal an, oder? Ja. Weil Was dann, ist der Fisch? Das ist auch günstiger. Also ich habe viermal Fisch gebraucht, um komplett aufzuessen. Aha. Und das war nicht mal komplett leer. Ja, das ist schon Ich will aber krass. trotzdem ein bisschen noch Fisch kaufen. Okay, das müsste jetzt mal reichen. So kann ich ein bisschen wenigstens überleben. Aber was ist eigentlich jetzt mit der Temperatur wieder das Problem? 31, 31 Grad, nichts? Okay. Ja, oh, ich hoffe, das ist jetzt nicht meine Maschinengewehr. Ah, nein. Sniper Ammo ist, glaube ich, eh nur ein Schuss, bin auch nicht sicher. Das kann man so schlecht Ja, aber ich mag eine Sniper. Ja, also wenn man mal eine hat, ja, wieso nicht, aber jetzt, wo ich eher mal Essen und so brauche, dann lieber die Okay, da kann Munition ich jetzt nicht hochklettern. verkaufen. Kann man eigentlich die Anzeige vom Spieler oder so auch erhöhen, dass man, wenn man sieht, sobald du irgendwie 2, 3 Meter weg bist, hat man ja schon Mühe zum. Gibt's da irgendwie Optionen? Also nicht, aber jedenfalls Fahrzeug müssen langsam beeilen. Ich habe nur noch 40 Minuten Zeit zum Aufnehmen. Also die Leute müssen jetzt ein bisschen Action bieten jetzt. Ja, voll. Komm mal vor, ich komm da hinterher. Okay, warte mal kurz. Da vorne habe ich eh Ich gerade erstmal ins Menü, in die Karte und das Nächste, was wir jetzt suchen werden, ist blöde Karte. Wir gehen jetzt zur Fabrik. Das vor uns ist gerade auch irgendwas. Das könnte das sein. Okay, ja, das ist das, was ich so markiert habe. Das können wir jetzt mal kurz inspizieren. Dort werden wir auf Gegner treffen. Wieso habe ich jetzt eigentlich schon wieder Hunger und Jetzt Durst? schon wieder. Oha. Ja, also schau doch mal, wie schnell die Balken runtergehen. Ja, vielleicht je nachdem, auch wie oft man springt oder Säckel rennen tut oder sowas. Sprintet. Das ist zwar Also jetzt ich finde, das ist ein nicht. bisschen wirklich das Manko Oh, Achtung, vom Zombie. Spiel. Ah, Zombie. Greif mal an, Fatzki. Ja, ich würde zuerst mal meine Waffe gerne haben. Ah, komm schon, Fatzki, greif an. Ups. Fatzki! Kann ich dich jetzt wieder umgekriegt? Nein, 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 aber Komm nice, komm jetzt nice. hast du mich getroffen. Du Okay, da muss Sau. man, ja, okay, da muss man aufpassen, weil jetzt hast du mich wieder getroffen. Also wenn man zu zweit spielt, Ja. Einfach nur, ja, okay, Fernkampf ist jetzt auch ein bisschen schwierig gesagt, weil das ist auch eine blöde Hitbox. Ah. Okay, greif an. Knall ihn ab! Gut gemacht, Fatzki. Hast du ganz gut gemacht, Fatzki. Ah. Hey, wie kann ich jetzt das Inventar Cloud. nicht mehr? Okay, jetzt nimmt es. Da muss man auch präzise drauf sein, um das einzusammeln. Also ist im Ego-Perspektive ein bisschen angenehmer als in der Ja, ich Third bin im Person, aber Perspektive, ich spiele es in Third Person. Ja, könnt ihr immer ein bisschen umschalten, das geht am einfachsten. Ja, okay, ich schalte mal in Ego-Perspektive. Also zum Aber irgendetwas die letzten 20 suchen, Minuten in Ego-Perspektive und ich muss sagen, ah, ja, es ist, nicht, ist noch nicht sexy gemacht, ist alles noch ein bisschen. Definitiv. Also, ah, au. Wie hat es geheißen beim Doktor? Sehr rau. Ist noch alles noch ein bisschen rau. Kommt man da rein? Oh. Da kann man gar nicht, muss sogar wieder Ja, raus. auf der anderen Seite, aha. Oh, das ist doch nicht schon gewesen. Muss es doch noch mehr, ja. Nein, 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 das Camp ist da hinten. Das, was ich markiert habe. Fatzki, bist du draußen? Ja. Okay. Das Gitter ist eigentlich von niemand. Ist alles noch ein bisschen. Kann man da rein? Ja, du bist einfach genau gleich. Okay, da ist einfach nichts drin. Braucht noch ein bisschen Feinschliff zum das Spiel, hä? Definitiv, definitiv. Das braucht so sehr viel. Oh, habe ich noch Bandage einen Moment? Kann ich Bandage herstellen? Ja. Mit Cloud. Hey, hast du wieder Drogen genommen? Du siehst wirklich zugedröhnt aus. Ja, einen Moment, noch ein paar Bandagen hinterhauen. Ah, bist du verletzt? Haben wir dir wehgetan? Das bringt einfach auch nichts. Also ich muss definitiv sagen, also, Ego-Perspektive, nein. Ja, zum. Okay, das ist eine riesige Fabrik dort drüben. Und da links ist noch ein Gerüst. Also zum Kämpfen, Ego-Perspektive oder Sachen zu suchen, würde ich schon sagen. Was? Hast du auch die Mission bekommen? Oh ja. Kill Smokey Oswald? Ja. Oh. Jetzt hat meine Rifle Gun. Einen Moment, ich muss meine Rifle Gun. Ja, gehen wir doch mal aufs Gerüst hoch. Vielleicht kannst du da mal was sehen. Naja, so gut ist mein Scope, man. Oh mein Gott! Zombies! Jede Menge Zombies, Fatzki! Guck mal! Oha. Würde ich nur reingehen jetzt unbedingt? Kann ich nicht nachladen? Kann ich die Waffe Hast du wahrscheinlich keine Munition mehr? Warte mal kurz. Doch, ich kann noch 31. Munition für eine. Ich kann noch Munition 31. für Gewehr. Ah nein, ich kann 0 von 1. Nein, oder? Es geht allgemein ein. Nein. Eigentlich müsste ich 31 haben. Warte mal. Oh, bist du jetzt? Munition. Pistole noch ein bisschen. Nein, Hey, Fatzki, wo bist du? Hinter dir. Also immer noch beim Chris. Also du bist am Kacken? Ah, okay, nein, es ist 8 von 8. Das ist auf die Munition größer, also ja doch, Munitionsgröße, was anzeigt. Nicht wie viel man noch hat. Okay, warte mal kurz. Was suchst du jetzt? Ich bin da oben, ich sehe fast jede Menge einige Typen wild herumrennen. Ah. Was ist denn da jetzt? Textur Streaming Pool over. Was zeigt mir jetzt hier an? Ich sehe nichts. Textur Streaming Pool over 69.000. Okay. Oh, da schießt's. Da wird geschossen. Ja, meinst du, wir können da rein? Meinst du, wir überleben das? Ich glaube, das ist noch zu früh. Warte mal, wo sind wir überhaupt jetzt auf der Map? Komm, lass uns die umbringen. Komm, Schafatzki. Sei ein Mann! Also was noch interessant war, wenn wir jetzt schon mit so Ego per Person Ansicht schießen sollte oder so, so ein Auto-Aim oder so, Zielhilfe, war noch angenehm. Hä? Ah. Hä? Ich gehe jetzt mal raus. Hä? Was ist das denn jetzt? Ist das eine unsichtbare Wand? Ja, ey, was bist du denn? Bandit? Das ist doch ein Lehmklumpen gewesen. Ja, da kommt Ja, aber wieso komme ich da nicht rein? Ja, ich glaube, die Demo ist vielleicht der Ort noch ein bisschen begrenzt. Das ist jetzt gerade die Demo-Grenze hier. Sicher? Ja, Laufen wir doch mal vorbei. Kommen wir jetzt von der Seite an. Okay, schnell ich bin durch. Warte, guck mal. Ja, kurz in das Hüttel schauen, das ist auch gar nichts. Wo ist er jetzt? Ich komme zu dir. Ah, ein bisschen Lebensenergie. Aber die Bandagen bringen wirklich gar nichts. Ja. Okay, man findet, glaube ich, relativ oft Kleider oder ja, Kleiderpfetzen. Bandagen. Aber jedenfalls, wenn alle Gegner dort so sind, ich glaube, wir haben keine Chance. Ja, kommt jetzt drauf an. Ist schon eine gute Frage, ob es also in-game Dudes gibt, die auch rumschießen. Aber langsam Okay, aber Bandit haben wir jetzt auch gehabt. Ich mache jetzt wieder Ego-Perspektive vorerst. Auch wenn sie nicht so geil ist. Tut mir leid. Ich bleibe jetzt hier. Aber ich soll mal, geh zum Arzt wieder angezeigt. Ja, aber vielleicht ist es, wie gesagt, immer noch Demo. Vielleicht ist es spielerisch ein bisschen anders, wenn man es schön die Quest macht. Aber ich nehme mal an, wir haben noch die Arzt-Quest gehabt und dann hat es ja eh geheißen, ja, gang in die offene Welt. Achtung, hinter dir ist offen. Was? Wo? Ja, da hinten. Vielleicht bist du einfach durchgelaufen, bevor irgendwie. Geh mal rein. Ist da ein Gegner? Hm, bis jetzt nicht. Hier. Das ist einfach nur leere Räume. Türen öffnen kann man, glaube ich, nicht. Eine Schule oder etwas? He? Auf jeden Fall, hier ist kein Gegner. Vorhin waren noch ein paar Gegner durchgerannt. Oh, okay, muss wieder wegnehmen. Ego-Perspektive ist wirklich nicht geil, noch nicht so sexy. Oh, da. Draussen. Wo? Shit, Zeig tot. Draussen, gerade wenn du rauskommst. Links, links, links. Achtung. Boss. Das ist ein Smokey. Oh. Ah. Okay, bin auch tot. Und ich habe kaum Schaden gemacht, nur ein bisschen. Hey, wir können jetzt mit dem Doktor reden. Und vielleicht ist das Zeug gespawnt. Okay, es ist natürlich alles ein gegnerische Camp. Okay, ist Okay, ein bisschen geh zu zum Arzt. Wir haben die Mission, geh zu Dr. Karl. Ja, machen wir. Geh zu Shin. Genau. Bei mir ist immer noch folgt dem Marker, aber Auftrag erledigt, geh zu Shin. Hey Fremder, mein Name ist Shu Wang. Xiu Wang. Du bist in den Kaninchenbau von Neo Haven gestolpert, dem unterirdischen Zufluchtsort unter den Ruinen. Die Elite der Gesellschaft hat mit dieser Gehirnchips großen Mist gebaut. Wir wehren uns, aber sie können jederzeit hierher zurückkehren. Aber es ist heute. Hä? Also die Elite kommt wieder zurück, oder was? Die Wahl liegt bei dir, Überlebender. Und wenn du Sachen zu verkaufen hast oder Nachschub benötigst, schaue doch in den Shop vorbei. Wir haben zum Überleben... Wir haben, was du zum Überleben brauchst. Geh da draußen klug vor und denke daran, wir stecken hier gemeinsam drin. Oh. Was mache ich denn jetzt? Wo bist du eigentlich jetzt? Nun, was immer du möchtest, erkunde die Welt, baue eine Basis, kämpfe gegen Zombies und die Welt zurückzuerobern, finde Beute, bla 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 bla. Und entdecke bessere Autos. Nimm mal an Spiel deine Freunde teil. Natürlich haben wir jetzt nichts mit dem Inventar. Unser Inventar ist natürlich alles im Camp. Wir haben alles verloren. Ja, und die Sachen spawnen jetzt hier nicht so schnell oder gar nicht. Jetzt nicht. Jetzt wieder ganz am Anfang. Kurz zu Ah, ich habe einen Rucksack gefunden. Auftrag erledigt. Fähigkeit, ja, jetzt kann ich etwas da Fähigkeitsbaum machen, überleben. Kann jetzt, Du auch? Ermöglicht das Freischalten neuer Fähigkeiten. Weil ich drücke die ganze Zeit drauf, es passiert gar nichts. Doppelklick. Ja. Oh. Was habe ich jetzt freigeschaltet? Ah, schau da, die Hungergeschwindigkeit wird um 20% verringert. Ja, das habe ich jetzt gerade aktiviert. Okay, schon mal gut. Nein, das Zeug ist gar nichts. Oder freischalten weitere Möglichkeiten. Ja, das nützt mir wahnsinnig viel. Benutzt den Baseballschläger, den ich nicht habe. Mit dem normalen Fisch jetzt auch gut, klappt gut. Auf jeden Fall, jetzt habe ich gar nichts mehr im Inventar. Habe ich doch wenigstens Geld. Kann man das irgendwo sehen? Die Microchips sind das. Mhm. Die hast du im Nein, Inventar. Ich habe jetzt 0. Ich habe 0. Mhm. Oh. Ja, vielleicht ist es ein guter Break für. Was meinst du? Ah, was? Wir können schon noch ein bisschen draufhauen, noch eine halbe Stunde. Okay. Hast du alles eingesammelt, was dort oben war? Gar nicht mehr. Es ist nicht gespawnt, nicht. Ich hab nur einen Rucksack gefunden. Okay. Das heißt also, wir müssen uns mit bloßen Händen wehren gegen die Zombies. Ja, wir können Und zum Glück sind die Zombies nicht allzu intelligent. Ja. Aber theoretisch müssen wir jetzt wieder zurück in den Camp, all unsere Sachen holen. Ja, der ist nicht. Ossi ist ja auch noch dort. Hm? Der Boss ist ja auch noch dort, also. Ja, die Leiter macht auch keinen Sinn hier. Leider. Ja, ich weiß, der Boss ist auch noch dort, aber wenn wir Glück haben, verpassen wir ihn. Einfach rein und raus. In God we trust, we will In God make we it. trust. Hm? In Gott wir vertrauen. Ich doch nicht. Was? Okay, da geht's nicht raus. Schon. Doch. Macht Nein, mega ich komm viel da nicht Sinn. durch. Du bist zu fett. Hast du was gesagt, dass ich fett bin? Okay, Fatzki. Komm schon, Geronimo! Aber mir zeigt es irgendwie komplett anders. Ah. Wir müssen all unseren Stuff zurückholen. Und wenn wir Glück haben, schaffen wir es sogar, ohne dass der Boss uns bemerkt. Ich habe übrigens einen gewaltigen Vorsprung. Ja, aber warte mal. Hä? Aha. Was? Was steht da? Erntebusch? Erntebusch. Ich habe gerade den Busch geerntet. Was habe ich jetzt da bekommen? Blöde I-Taste. Oh, ich habe Fieber gefunden und ein Holzstück. Das Fieber kann man ganz gut gebrauchen für die Bank. Für die Reparaturbank. Also Workbench. Werkbank. Ja. Oder? Und, ja, Ah, nein, das beides brauchen wir für das Seil. Das brauchen wir für das Seil. Also wir Genau. müssen Büsche finden. Ja, habe ich eben auch Ja, schon. auch Seile herstellen. Ja, da habe ich jetzt auch wieder eins. So eine, Also komm schon, Fatzki. Dort, wo wir zuerst gestorben sind. Folgt einfach den Totenköpfen. Ja, was mir irgendwie eben nicht genau anzeigt. Mir ist einer von denen mega weit entfernt. Ja, ich weiß, irgendwie habe ich immer noch die alte Anzeige von 196 noch drin. Ich weiß nicht, wieso. Aber eben, das ist ja nur eine Demo. Ja. Und danach müssen wir zurück in die Basis, da können wir die Mission beenden, kaufen Wasser, etwas Wasser, Essen und Wasser. Ich kann nicht markieren. Oh, Fatzki, das ist ein Zombie. Hey, das sieht aus wie du. Ja, bitte was? Ja, wirklich, er sieht aus wie du. Hat ein bisschen Bart im Gesicht. Also bei mir die Anzeige bringt grad gar nicht, weil ich weiß jetzt auch nicht genau, wo wir an sind. Um ehrlich zu sein. Oh, da ist sogar ein riesiger Schornstein. Kann ich da hochklettern? Kill Smokey Oswald, aber mit Pistolen kommen wir da nicht weit. Wir brauchen dafür bessere Waffen. Ja, und anscheinend bessere Rüstung vorerst einmal. Ja. Wir sind schnell tot. Jedenfalls bei mir, ich würde jetzt die Sachen Also eh mal ich bin jedenfalls bei der Brücke, wovon die Zombies rumgestanden sind wie wild, und es ist kein einziger Zombie da. Okay. Ich glaube, ich Wir haben hier eine zombiefreie Gegend. Das Buch, wo ich nicht weiß, für was das ist. Eine Quelle des Wissens und des Trosts, die eine Pause von den Herausforderungen den Überlebensreise Oh. bietet. Zombie! Nein, ich suche Au, jetzt du mal hast mich zuerst fast mal. erwischt. Komm schon, greif mich an. Weiß auch nicht, wo du nach jetzt bist. Deshalb suche ich jetzt da eher mal Sachen Komm schon, durch. Bitch Slap! Ha! Zombie gekillt, nur mit Zuhauen. Oh. Eine Gas Station habe ich da. Und was habe ich denn hier? Gar nichts. Auf der Brücke ist gar nichts. Bist du das dort? Da ist nur eine Raststätte, wo ich nicht mal etwas kaufen kann oder sonst irgendwas. Das ist der Shop. Jetzt sind wir da angegangen. Da habe ich was, alle Autos sind schön tiefer gelegt. Also, Fatzki. Wenn du dein Inventar willst, dann musst du schon schneller sein als ich. Ja, ich glaube, es bringt mir nicht. Keine Ahnung, wo das gesehen ist. Das zeigt mir auch nicht an. Weil der andere Totenkopf ist irgendwie, der bleibt immer am Rande. Ja, also auf den kannst du gar nicht, geh nicht auf den ein. Ich weiß nicht, welches Camp das noch genau ist. Ich habe jetzt etwas markiert, wo ich vermute. Ich glaube eben nicht. Jetzt muss ich nur schauen, ob der eine Bandit. Okay, der Bandit ist nicht da. Auf jeden Fall, die Zombies sind etwas absolut schwache Gegner. Also wenn die ganze Zeit so schwach bleiben. Also wenn sie zuhauen, haben sie dich schon schnell down. Also bei mir jetzt voll recht schnell down gehabt. Was ist das für ein Baugerüst? Und nicht betreten kann. Scheiße, er ist im Gebäude. Ja, du bist genau dort drin. Aber wenigstens noch draußen. Gestorben. Hey, was du alles hier für Zeug gelootet hast? Ja, nimm's mal mit. Schon, kannst du ein paar. Kannst du behalten. Ah, jetzt zeigt's mir der Boss wieder da an. Okay, ich bin doch richtig. Ja, pass einfach auf, wenn du meine Sachen holen willst. Der Boss ist da drin. Ja, ich weiß noch nicht, ob ich das so weit schaffe. Ich bin schon durch. Ich sehe Boss Smokey Oswald. Er hat mich jedenfalls nicht gespottet. Ich lenke ihn ab und du lootest. Also so. Jetzt hast du wieder den Eingang finden. Ah, Markus, ich warte am Eingang. Ja, ich bin wieder. Warte, ich muss jetzt wieder da außen rumlaufen, weil dort die durchsichtige Mauer ist. Hatzki. Komm. Wo bist du? Ich töte dich. Ah, hallo. Also ich habe jedenfalls mein Zeug gekrallt. Viel Spaß beim Sterben. Danke. Bei meinem Zeug, er steht eben genau dort. Okay, bewacht jetzt. Wieso hast du eigentlich keine Schuhe? Ja, gar nichts, ne, Junge. Aber ein hübsches Katana hast du. Was? Wo? Wie siehst du das? Ich hab eine Unterhose an. Nein, ich habe erst die Waffe. Aber es ist kein Katana, es ist einfach das Schwert. Das rostige Schwert, das du gehabt hast. Ah, steht wirklich gerade beim Eingang. Aber du hast wirklich keine Schuhe? Demnächst. Aha! Geh weg, gang mal weg vom Eingang, du Arsch. Gang doch weg vom Eingang. Spot doch nicht jetzt mein. Der spottet genau mein Leich. Das ist übrigens meine Leiche, du. Ja, ich muss genau vor ihm durch. Warte mal, kann ich von weiter entfernt? Ah, scheiße, ich krieg langsam Hunger. Bist du das? Bist du? Das bist nicht du. Ja. Ich bin tot. Das bist doch du. Bang, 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 Ah. bang! Bang, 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 bang! Jetzt hab ich gemeint, das ist auch so wieder vorher schon auch Banditen herkommen. Warte mal kurz, ich knall mal. Kommt er raus? Nein. Weil mein Stuff liegt genau vor der Tür und dann schaut genau in die Richtung. Warte mal, vielleicht merkt er das nicht. Warte, hör auf. Nein, er schießt schon wieder. Du hast schon bemerkt. Vielleicht jagt er mich nicht. Jagt mich nicht! Ich will nicht Wieso hast du eigentlich laufen! den Eingang genommen? Mein Bauch ist voll mit Jockey. Ach, Aber- mach ich nicht einen auf Utter. Ah, wieso steht der dort rum, ey? Wo ist er jetzt? Weiß nicht. Warte mal kurz. Steht, glaub ich, immer noch dort. Ja, er spottet mich. Oh. Achtung. Ja, ich komme jetzt, glaub ich, an. Jetzt könnte ich vielleicht auch noch. Der hat sich in die Wand festgepackt. Ich kann ihn jetzt ganz einfach abknallen, wenn ich jetzt genug Munition habe. Hä? Ich habe ja fast gar nichts im Inventar jetzt. Oder, aha, hast du jetzt mein Zeug genommen, oder was? Ja, ich habe dein Zeug geklaut. Aha, okay, deshalb. Oh, ja, mach weiter. Bald hast du ihn. Ja, mir geht aber langsam die Munition aus. Ja, kann ich nur ablenken. Ich habe gar nichts. Dann greife ich von hinten mal an. Ich habe keine Munition mehr. Shit. Er Auf ist aber meine... jetzt fast tot. Komm schon fast, greif ihn von hinten an. Ja, der schießt einmal auf mich, dann bin ich wieder tot. Na, er zielt gerade auf mich. Na, tot. Okay, kann ich nicht helfen. Also auch meine Munition hast du... Okay, ich glaube auch nicht... Schon, schon. Ich kann ihn sogar von der Tür aus durch angreifen. Yes, du hast ihn. Oder? Ups, Fatzki, du bist aufgelöst. Ja, ich bin wieder am Eingang. Ah ja, für mich. Okay, nochmal Jetzt- 15 getroffen. Noch ein Treffer für 15. Ist nicht, also bei mir hat er jetzt gerade tot aus, angezeigt. Also wirklich frei ich gewesen. Also deine Waffe hier ist wirklich für den Arsch hier. Hast du eine Hey. andere Nahkampfwaffe? Basie habe ich noch gehabt und nur Dings. Naja, ich glaube, bei mir war es so wie fertig. Okay, die macht ein bisschen 2 Schaden mehr. Okay, komm schon. Smokey Oswald, mach einen Schritt nach vorne. Hey, das ist so Action pur, Leute. Hier. So ein Bossfight wünscht man sich immer für die Noobs. Er ist fast tot, Watzki. Ah, er hat mich getötet. Nein. Scheiße. Ah. Aber er hat nur noch einen Lebenspunkt. Ja, füllt das. Gute Frage, füllt das jetzt für den nachher oder hätte er nur noch so wenig? Na, das fühlt sich wahrscheinlich gar nicht nach. Jetzt muss man irgendwie schauen. Jetzt habe ich keine Munition, Waffe und so irgendetwas. Ja. Was machen wir jetzt? Das war ein Bernd. Ach komm schon. Einmal angreifen noch. Ja. Das geht für die Ehre, Fatzki. Das ist für die Ehre. Jetzt schon vier tote Köpfe, die man anzeigt. Und ich aber nicht hosten kann. Ah. Okay, beim nächsten Mal, wenn wir das Spiel würde spielen, müssen wir logischer vorgehen, dass wir das ganze Loot und so irgendwie noch abspeichern können. Ja, voll. Ja, voll. Nur mit der Klamotte und Waffen rein und dann. Eben, was machen wir jetzt? Jetzt haben wir gar nichts mehr zum Looten. Ja, das ist auch ein bisschen komisch. Das spawnt gar nicht. Ah, ich habe wieder einen Busch abgeerntet. Ui, hu, hu, hu. Also, kurz mal über das Spiel. Also jetzt so im Demo schon recht mau immer noch halt, aber ich weiß jetzt nicht, wie viel es bis jetzt schon bietet. Das Hauptspiel ist das, oder? Nein, kommt Nein, kommt ja im, es ist nur eine Demo. Ja, Es gibt noch dann kein Hauptspiel. Es ist nur eine Entwicklung. irgendwie im Verlauf des Jahres, Sommer nehme ich mal an. Weiß ich nicht genau, wann. Vielleicht, wenn wir Glück haben. Ah, ja, lueg, er hat wirklich noch ein Pixel Leben. Also, Ja, Leben- wie machen wir das jetzt? Weil er ist gepanzert und bis wir angreifen können. Beide gerade gleichzeitig rein säckeln Ja, und am besten umschlagen. einer von der Hintertür und einer von der Vordertür. Einer als Lockvogel. Gleichzeitig hat. Ah nein, ich muss jetzt wieder draussen rum. Die dunkeln. Weil es gibt zwei Durchgänge und wir haben ja keine Waffen. Ja, schon, aber ich glaub, er kann nur gleichzeitig auf einen schießen. Eben, deshalb müssen wir ihn in die Zange nehmen. Warte kurz, ich komme. Ich bin jetzt 350 Meter entfernt. Ich komme. Musste irgendwie so eine Killer-Libelle ausweichen. Da dachte ich zuerst noch, da gab es noch irgendwelche Loot, das wir noch nicht genommen haben, aber die Kiste war auch schon leer. Ja, habe ich vielleicht gelootet. Ich bin jetzt beim Eingang. Also, im Camp. Ja, ich sehe da gerade einen Zombie. Er sieht aus wie deine Mutter. Ja, was, ne Fatzki? Komm schon, gib's mir. Hau mir mal richtig die Fresse. Nee, kannst du nicht. Okay. Schau schnell da noch durch, vielleicht finde ich ja sogar noch etwas mit der Waffe. Also jetzt bin ich gerade 100 mit. Ja, wenn er sich festgespackt hat, vielleicht können wir dann noch andere Waffen finden. Einfach Ausschau halten nach anderen Schießwütigen. Oh. Bist du das da vorne? Ich komme jetzt. Ich Ja, bin jetzt 40 Meter entfernt. Ich bin aber noch außerhalb des Camps. Okay, aha, okay, dann bist du aber nicht du das, weil du musst mal aufpassen, da läuft noch einer rum. Bandit oder etwas. Okay, aber solange der einen nicht spottet, ist es okay. Er hat schon richtig mich geschaut, aber ich weiß jetzt nicht, ob es schon checkt. Das weiß ich nicht. Aber kurz, ich habe da noch ein Auto gefunden. Hab Ja, ich schon überfahren einfach. Steig ein und fahr ihn zu Tode. Hab ich damit eine Munition? Nein, keine Munition. Scheiße. Kannst du Munition einfach so auf ihn werfen? Nein, ich habe einfach nur ein Gewehr gefunden. Aber ohne Munition. Wenn ich irgendwo Munition findest für ein Maschinengewehr, dann könnte ich den einmal richtig durch den Latz ballern, weil wenn du sobald bei der Tür bist. Ah, fast, bist du das? Ich bin hier. Siehst du mich? Oder ist es ein Bandit? Das könnte Bandit sein. Ich bin noch nicht so richtig nackig. Ja, nein, du bist es. Ich bin hinter dir. Ja, Achtung, aber das ist nur, da vorne ist Bandit. Ja, und ich habe keine Munition. Geronimo und einfach beide schlagen. Ah, das Textur, Streaming, Pool, over 50.000. Eben genau das hatte ich auch mal gehabt. Da ist auch noch eine Lagerhalle, aber da ist auch nichts. Es ist einfach nichts rum, ey. Mega Gar das nichts? Gebiet, aber nie hat's was. Containers, komplett leer. Okay, der Bandit läuft hier hin und her. Du bist da drüben. Habe ich gesehen. Der Anführer ist ja sicher noch dort. Und der hat sich eben dort festgepackt. Der wird jetzt nicht rausgehen. Was auch gut ist. Oh, was haben wir da? Oh, Munition. Für was brauchst du Munition? Maschinengewehr. Gewehr. Pistole und Gewehr, aber das zählt Wo? doch nicht, hä? Warte mal. Drops da mal. Ich glaube, das ist genau das falsch. Ja, vorne, Das ist für eine Rifle. Pistole hat die noch. Aber Halt, nein, das ist genau für meine Waffe. Oh, der Typ ist jetzt so gut wie tot. Komm, Fatzki, mir nach. Ich kill den Kerl. Schön aus der Distanz. Rache ist Blutwurst. Okay, Fatzki, komm mal. Oh, er schießt. Irgendjemand schießt schon. Von mir aus. Ich bin nicht das Ziel. So, wo bist du, Kerl? Er kommt, er kommt, er kommt, er kommt, er kommt. Hinter, raus. Lagerhalle. Das heißt also, du kannst das Zeug hier looten. Ja, theoretisch. Wo ist er? Er ist da, gerade geradeaus, geradeaus. Da raus gehst. Siehst du es mir? Nein, ich sehe ihn noch nicht. Ob sie links, links, links. Gerade links. Jetzt kommt er, er kommt, er kommt. Jawohl! Hab dich getötet! Ah, das hat sich geil angefühlt. Los, Fatzki, Nice. Looten wir und danach machen wir den Camp den Erdboden gleich. Das ist dies Zeug, oder? Ja. Hä? Welche das hier? Oh, danke. Aber ich finde, man sollte jetzt hier wirklich eine Taste einfügen, wo wir sicher, dass es meins ist. Das eine mit dem. Das mit dem Buch da ist mies gesehen. Weil Blutprobe und das Blutprobe und mit dem Ding ist ja der. Ja, das ist meins. Ja, das hast du jetzt. Nein, ich habe es jetzt nicht mitgenommen. Das ist, das ist Sicher? Das da. Hallo? Ich sehe aus wie ein Nachtwanderer so. Ja, aber wieso kann ich jetzt nicht mehr Sachen einsammeln? Ich habe doch jetzt hier 5 Plätze mehr. Das Zeug ist mehr mit dem Schraubenschlüssel. Holz. Hey. Ich kann das restliche Zeug hier nicht einsammeln. Obwohl ich jetzt eigentlich mehr habe, mehr Platz. Okay. Das sollte eigentlich dieses Zeug aussehen. So sieht einfach aus wie ein Nachtwanderer. Komisch, wieso? Jetzt kann ich wieder einsammeln. Okay, nehme ich mal das rohe Fleisch. Das Maschinengewehr kannst du haben. Aber ich naja, eigentlich ist relativ egal, aber Militärwurst. Ah. Wieder voll mit Energie und allem. Alles nehmen geht's nicht, hä? Wo sind Schuhe? Da. Ah, ich habe Schuhe. 15. Das ist Moment. auch 15. Das kann ich jetzt eigentlich konkret essen? Ja, was ist mit der Axt und so? Wenn ich jetzt die verliere, habe ich ja gar nichts. Mhm. Die kann ich nicht mal bauen. Oder kann ich die bauen? Weiß gar nicht. Nehmen wir jetzt so mal schnell alles raus, dann kann man immer noch schnell teilen, was wir so zum Teilen haben. Aber ich glaube, es ist relativ egal, weil das Demo wahrscheinlich für uns demnächst hier enden wird. Was ist das für ein Stock? Naja, ich würde jetzt auch schon gerne irgendwo alles nehmen haben. Vor allem, wenn es so stressen muss. Mhm. Ah, okay, ich habe jetzt 2 Pickaxe. Ah, machst du Sachen wieder rein, oder was? Ja, ah. Ich brauche den größten Rucksack. Ich habe den kleinen erwischt. Ja, warte mal, habe ich den jetzt genommen? Nein, erst nicht. Du kannst den Bügeleisen haben da. Oh, wie nett, Fatzki. Nur weil ich eine Dame bin, nicht wahr? Ab meine Kleider. Nein. Da warte mal. Noch ein bisschen Food. Okay, jetzt haben wir gar nichts mehr. Ja. Ah. Trotzdem, da draußen ist noch ein Bandit. Ja. Sollen wir ihn umbringen? Ich habe keine Hose im Moment. Wieso habe ich keine Hose? Ich hab keine Hose. Willst du eine Hose, Fatzki? Ich habe eine Hose. Ja. Willst du? Ich fühle mich sonst so nackig, ja. Hier, bitte schön, einmal Hosen zum Mitnehmen. Ah, schon besser. So, jetzt machen wir Okay, wieder wo ist der Ego-Perspektive. Typ? Moment, ich stehe gar nicht richtig, oder? Ja, da vorne war, oder? Nein. Ja, nein, da vorne. Da vorne, ja. Okay, wo bist du? Wo ist die Sau? Nicht so schnell rennen, es da ist nur 10 km/h. Wo ist er jetzt? Müsste eigentlich schon da vorne irgendwo sein. Er war doch hier die ganze Zeit beim Auto. Hat sich versteckt, die Pussy. Oder er ist jetzt nicht mehr da, weil wir den Boss gekillt haben. Ah, kann sein, natürlich. Hinter dir! Da! Ah ja. Nein! Keine Munition! Hab ihn erledigt. Ah. Habe hier jede Menge Munition eingesammelt. Okay. Aber die Pistole ist eigentlich besser. Apropos Pistole, Munition hat es da nochmal. Ach wirklich? Ja, immer noch? Ich habe jetzt gerade noch einmal gedroppt. Ja, aber du hast doch auch eine Pistole im Inventar. Nö. Ah, doch. Ah, hab ich jetzt gar nicht geachtet. Aber sonst, ich muss sagen, also wenn du jetzt die Welt hier anschaust, ist immer so karg und alles. Ja, ist schon auch leer. Es gibt eigentlich kaum Zombies. Gegenstände droppen plötzlich auf. Also, ist jetzt noch kein Stacy oder so, ab mit Bauen oder so. Also, Ja, es ist ich find's aber ein bisschen, naja, ein bisschen lame. Ja. Weil die Zombies eben einfach zu killen sind. Naja, geht's. Wegen Munition Zombies, ja doch, Management. Zombies sind einfach. Nahkampf, ne. Also Nahkampf finde ich ein bisschen Wenn du komisch. weißt, wie die Hitbox funktioniert, dann ja. Aha, okay. Ja, dann vielleicht. Aber ansonsten, ich meine, jetzt habe ich halt einige Zombies abgeknallt. Ja, mein Abknallen ist das andere, aber eben, der ist ja, ich glaub, auch wenn irgendwie auf das Reh würdest schießen oder so, ich glaub, die Munition ist schon dann ein bisschen zu schade, wenn Munition-Management musst Ah, machen. da ist noch ein Bandit. Das bin ich. Ah, nein, was? Das ist Hey, Scheiße, er ist gut, der Typ. ist mega Lager, aber einfach leer. Hab ihn abgeknallt. Oh, nice. Und das Ganze ohne deine Hilfe. Ich weiß nicht, wo du bist. Ich bin nicht in Containers, einem Graben. alles leer. Aber eben, teilweise die Totenköpfe, die könnten sie wirklich weglassen, wo man alles gestorben ist. Ja. Und teilweise, die bewegt sich gar nicht. Ich habe jetzt die ganze Zeit immer einen Bereich angezeigt von 1 Meter, 5 Meter, 89, Ja, voll. 60, 68 Meter. Ja, mein ganzes Bildschirm ist schon voll damit. Ja, also das müssen sie also definitiv mal entsorgen. Das definitiv verbessern. Aber ansonsten die Open World, naja, ich find's einfach ein bisschen karg. Also nicht so übertrieben voll, wie zum Beispiel bei, wie heißt das Ding nochmals? Willst du jetzt auch auf ein Zombie Survival oder etwas? Bist du Ja, also ja, da mit den... Das bin ich übrigens. Ja, ich Wie heißt weiß das, nicht. wie heißt nochmal das Spiel nochmal? Dead Island. So. Der hat jetzt aufs Essen noch liegen, wo ich mir reingemacht habe. Ja. Dead Sieht so aus. Island. Also wenn du da vergleichst mit Dead Island. Ja, das jetzt ist natürlich schon überall mit der Sache. Ja. Aber es Da ist bist du die ja. ganze Zeit angegriffen von Zombies und alles. Okay, jetzt bräuchte ich jetzt einfach nur noch eine Holzplanke und Metall, um sozusagen die Werkbank wiederherzustellen, also die Reparaturbank. Aber da müssten wir theoretisch auch herausfinden, wo es am besten ist, So. Wo wir Warte, eine Basis bauen könnten. Ja, voll. Theoretisch auf der Map. Das ist ja immer so bei den Spielen, ne? Hä? Hey, guck mal, Fatzki. Ja. Ich bin anscheinend irgendwo in ein komplett anderes Gebiet gestorben. Ja, bei mir auch. Also von dem her, das kann man also gar nicht vergleichen und alles. Also da haben sie jetzt ganz schön viel noch vor sich. Und Fähigkeitsbaum, ich weiß nicht. Das erste Upgrade ermöglicht einfach heraus, also dass wir einfach mehr Dings, also jetzt sozusagen mehr freischalten kann. Ich finde das eigentlich ein Witz. Wo bist du jetzt eigentlich, Fatzki? Im Hinterausgang, glaube ich. Also ich bin jetzt hier beim Gebäude. Und jetzt ist langsam die Zeit gekommen, dass wir Schluss machen müssen, leider. Sorry für Leute. Ja, aber man hat Einblick, glaube. Ja, und ich muss sagen, er ist definitiv nicht positiv. Er würde definitiv sagen, Noch nicht, noch nicht. Gemischt. Ja. Es kann Spaß machen, aber es hat eben noch Bugs drin. Das kann man noch verkraften. Hey! Dann extra Sache gehabt. Ei, ei. Noch ein toter Kopf eine auf der tolle Map. Freundschaft, du, hä? Stirb! Ja. Du bist jetzt nackt übrigens. Ja, und bin wieder mit dem Doktor. Und noch mehr. Ich bald gesehen ihn Okay, dann nicht find mehr. mich doch. Find mich doch in der freien Natur. Du wirst mich gar nicht mehr finden. Nein. So wie du mich als Spinne nie gefunden hast. Ja, ich sehe bald eh nicht mehr von lauter toten Köpfen, wo meine Anzeige da. Aber keine Angst, ich komme zu dir, ich komme ins Camp. Du kannst dich revanchieren. Glaube ich eher weniger. Sicher? Auf jeden Fall ein bisschen mehr Wildtiere würde sicher auch mal gut tun, dass man ein bisschen mehr jagen kann. Ich sehe jetzt zum Beispiel jetzt hier wieder ein Hirsch. Aber sie sind immer einzeln. Hey Hirsch! Halt mal still. Kannst du links unten etwas lesen? Oder ist das nur nah? Ah, mein Bein. Na und? Aua. Das sieht ungesund aus, mein Bein. Aua. Also es ist wirklich nur der Fuß und nicht das, was Hier. ich. Ich werde dich nochmals töten und. I'm about to whip somebody's ass. Was ist jetzt passiert? Was ist jetzt passiert? Jetzt ist das Spiel anscheinend total gecrashed. Bei mir irgendwie gerade auch. Wie unter Wasser. Ey, weil jetzt habe ich hier vorne der AI-Controller 2147 von einem gegnerischen Zombie. Es zeigt mir alle gegnerischen Zombies an. Ich bin unter der Map. Unter der Map. Und ich bin jetzt tot, wenn ich Tab drücke. Jetzt lebe ich wieder. Jetzt bin ich wieder tot. Jetzt lebe ich wieder. Okay, wir haben das Spiel gecrashed, Leute. Was für ein Schluss. Ich komme da Okay, nicht das raus. Spiel ist definitiv noch weit entfernt. Hä? Ja, vielleicht kommt es doch erst nächstes Jahr raus. Nein, ich glaube noch nicht. Schon Aber die nicht so. Zombies kann sich überall bewegen, die sind überall weit weg, weit weg. Bis auf der da vorne, der kommt näher. Ja, ein bisschen minimalistisch kann auch gut sein. Also wenn es auch Spaß macht, hey, gerne Oh, holen. ich kann es wieder bewegen ein bisschen. Ich kann einfach mit dem Mausklick mich da vorne bewegen. Grandios! Also wirklich. Okay. Andere Frage, so etwas wie Schnellreisen wird es auch nicht geben, oder? Ich glaube nicht. Leider. Also gut, gehen wir jetzt irgendwie mal, werden wir jetzt mal das Spiel verlassen. Nein. Also, ich muss sagen, nein. Definitiv nein. Oder was meinst du jetzt, Matzki? Ja, ist jetzt auch, also jetzt für Vollversion, weiß ich nicht, ist jetzt nicht gerade so mein Genre. Ich habe schon Casey. Und so das Demo ist, hey, nett. Ja, es gibt ja was zu fressen. Nett, aber es ist schon noch sehr. Es braucht schon noch ein paar Stellschrauben zum Anziehen. Ein paar? Die definitiv mehr. Ich meine, jetzt am Schluss sind wir auch ziemlich abgekackt, das ganze Spiel und so. Ich bin mal gespannt, wie das ganz am Schluss aussieht auf der Aufnahme. Ah. Ja, bei Aber mir. Definitiv, also ich würde es jetzt persönlich nicht spielen. Da gibt es definitiv bessere Zombie-Survival-Spiele. Ja, voll. Die Oberwelt ist mir ein bisschen zu leer. Die Zombies sind mir zu schwach. Die Menschen sind wiederum zu stark. Also ich finde jetzt zum Beispiel der Verhältnis schwer einzuschätzen, wie ist man überhaupt stark genug? Und wenn man getot ist, dann verliert man alles, das ganze Loot. Es wird ja gar nicht, es kommt gar nicht mehr nach. Das heißt also, wenn man alles gelootet hat und nichts auf die Seite gelegt hat, dann ist man komplett ins Knie gefickt. Ja, also okay, also wenn wirklich harte Survival, auch ein bisschen realistisch, dann so, ja, hey, du hast es verbraucht, es ist jetzt weg. Aber das kann dann schon auch sehr übel, schnell übel werden. Und hey, wenn man es mag, wenn man die Härte des Spieles mag, gerne. Gut, dass es nicht irgendwie, ja, ich glaube, das Zeug verfault oder so abläuft. Zum Glück nicht. Vielleicht gibt es ja das für die, die es auch noch gerne haben, auch noch mit drin. Abspannmäßig ist gar nicht so viele Entwickler dran. Also ja, wenn das klein die Entwickler sind, dann Hut ab für das, was sie jetzt schon geschafft haben. Okay, am Anfang hast du auch nur von diesen zwei gehört. Ja. Dings. Also persönlich jetzt, also wirklich, das Spiel hat wirklich noch sehr viel vor sich, um wirklich als Vollversion auf den Markt zu kommen. Wirklich, da muss ich definitiv sagen, sehr weit entfernt. Ah ja, Auch der Spaßfaktor, ich weiß nicht, wie würde ich das den Spaßfaktor beurteilen? Bis jetzt, also wirklich magerisch, wieder so Skala 1 von 10 oder so. Ich glaube erst nur bei 2 oder 3 vielleicht. Weil eben, wenn du so alleine spielst, ich meine, wenn du das alleine spielst, theoretisch, da kannst du dich eigentlich fast quasi zu Tode langweilen. Ja. Ganz kurz, schnell. Wir haben jetzt mit Maus und Tastatur gespielt. Es hat ja keine Controller-Unterstützung selber bis jetzt. Ja, aber noch der nicht. Platzhalter, wie man hier sieht, Gamepad, ist mit drin. Klar, man könnte es vielleicht dann selber zuordnen, dann könnte man es mit Gamepad spielen. Aber die Demo zumindest allein hat jetzt noch keine Unterstützung. Aber dann wird es wahrscheinlich in Vollversion sein, oder wie gesagt, oder einfach umschalten. Also ich würde etwas zukünftig die Spielinfo entfernen. Und das Inventar also auf I stellen. Kleinen Weil ich gehe Moment. immer auf I, auf Inventar, weil ich denke, es ist Inventar. Man kann mit Controller spielen, übrigens. Man hätte einfach auf Alternativ sollen umschalten. Gesundheit. Ja, wenn man es will, aber ich muss sagen, jetzt Das wird jetzt. Auch mit Controller ist es einfach auch nicht besser. Es ist einfach für mich einfach zu mager. Kommt zum Beispiel jetzt doch gar nicht auf diese. Das ist. Okay, hä? Es gibt Controller-Unterstützung, aber keine Controller-Unterstützung. Ah, okay. Okay. Nice, okay. Ja. Und ich muss sagen, einfach im zu mager, es gibt einfach für Überlebenskampf gibt es einfach zu wenig, einfach konkret, finde ich. Und da kriegt man jedes Mal der gleiche Loot. Jedes Mal. Rein theoretisch könntest du einfach einmal die Straße abklappern, zurück zur Basis gehen, alles deponieren, einfach für später. Da fokussierst du dich einfach auf eine Nahkampfwaffe und eine Fernkampfwaffe. Und damit versuchst du halt dann zu überleben. Und die Zombies eben, ich habe auch Zombies getötet mit bloßer Faust. Ja, also die sind keine Gegner, wirklich. Bis auf der eine Typ am Anfang von dir, der ja auf die zugerannt ist, oder? Ja. Das war die voll. Einzige Ausnahme, ich weiß nicht, wieso. Ja, wie gesagt, es gibt auch Levelabschnitte und je nachdem muss man sich aufleveln. Das kann schon spaßig sein vielleicht. Oder wenn man die Herausforderung will haben, geht man halt dann später in höhere Levelgebiete, versucht, dort zu überleben oder Ausrüstung zu finden, was wahrscheinlich nicht viel bringen mag, weil ja auch die Waffen und die Kleider auch für ein gewisses Levelgebiet sind. Und dann kann man sie auch erst nur anziehen, wenn man das Level überhaupt das eigene Level in dieser Höhe hat. Also muss man, glaube ich, schon ein bisschen offen spielen. Ja, du meinst eben genauso wie bei Dead Island. Hast du es mal gespielt? Ja, ich habe alle jetzt gespielt. Also ich bin jetzt noch die erste habe ich gespielt, jetzt am zweiten dran. Ja, das zweite habe ich noch nicht gespielt, das habe ich bis jetzt auch nicht gespielt. Ich meine, der erste war nicht schlecht, interessant, aber naja. Aber der hat ja nicht an sich Levelgebiet von den Gegnern. Also ja, doch, es hat schon gewisse Gegner, die dann irgendwie Totenkopf anzeigen oder so, und die machen dich auch relativ schnell hin. Aber es ist ja nicht Levelgebietmäßig, dass es von Level 1 bis 10, von 10 bis 20 oder so, das ist ja nicht. Das bietet ja das Spiel eher. Und da, eben das hier nicht, ich weiß auch nicht, was da mit Level einfach eben gemeint ist. Es gibt ja einzelne Aspekte, dass er einfach hochgelevelt wird. Keine Ahnung, was da jetzt konkret dafür tun muss und alles. Ja. Ziemlich alles. Also ich würde sagen, einfach jetzt momentan für die Demo, also das kommt vielleicht auf eine 3,3 von 10, oder? Ja, würde ich auch sagen. Definitiv, es gibt sehr viel zu tun. Das Spiel muss ja keine 10 sein, aber es 5 wird schon mehr Spaß machen, zum dritten Mal zu sagen, ja gut, schauen wir mal rein, aber so aktuell noch nicht grad. Nein, okay. Also, was meinst du, Fatzki? Jo. Machen wir Feierabend? Jawohl. Gut. Ich sage. Also, Fatzki, dann sehen wir uns dann morgen wieder. Genau. Auch für die Zuschauer irgendwann. Genau. Im nächsten Aufnahme von uns. Eine neue Folge Folge. von irgendeiner neuen Version von irgendeinem Spiel. Also, ich bin euer Mr. Paus und sage Cheerio until to my next video. Und ich bin Fatzki und sage auch mal Ciao. Tschüss zusammen. Ciao, ciao.